Da, 20 Uhr. Jetzt bin ich gespannt, ob heit wieder die Scheiße umeinander ruckelt wie Scheiße. Scheiß mit Scheiße. Wer flippt denn da schon wieder aus? Schmiedi und Timmy Boy, wer denn sonst? Hör ich mich noch net mehr selber. Da hör ich mich noch net mehr selber. Sag dir ich, wie's is. Jetzt wart einmal, ich kann mich gar net selber hören. Das is echt schlecht. Jetzt pass Obacht, muss ich mich selber erst einmal hören, damit ich mich selber hören kann. Was selber is. Hör ich mich selber überhaupt schon? Tatsächlich hör ich mich selber. Hab ich! It's a me, Heinz Birger, an einem Mickerabend, 20 Uhr, Schwammerl und Kartoffeln im Squad. Wo? Timmy Boy! Kuss auf die Nuss, grüß dich daheim, Schmiedi ebenfalls. Alter, ich häng drei Folgen hinten, was passiert? Is heit ein schwerer Cliffhanger heit. Heit geht's weiter mit einer der schwersten Cliffhanger seit langem. Jetzt kriegst du mir erstmal en Sauerfei, damit nix passiert. Habe die Ehre an den Krawendel, Geist, Feierhand, dem Forest Quarter, den Süßfloh, am Sepp-Spieler, am Gamers, am Jacke, der Glamisi, dem Forest Quarter, am Slawinski, am Philipp, dem Flogan, Robert, den Juri, dem Peter, dem Baumgartner, den Herrn Reinlein, Gurgelein, Leck mir am Arsch, am Krotzer, am Stator, am Forest Quarter, am Mein Meiker, am Baumgartner, am Zach, am Teeny Weeny, Schau, Hauser und Schnutschi und was es ist. Sepp-Spieler, mehr ist wieder Risa, Birger, Getze, Kartoffelkanon. Ich arbeite dran. Ich bin gespannt, wie lang dass ich heit brauch, bis ich wieder kapier, wie das Gamepad ausschaut. So, die allerwichtigste Frage ist jetzt, ruckelt hier irgendetwas? Ich sag dir, was ist, ich hab gestern, glaub ich, 15 Teststreams gemacht, bis ich rausgefunden hab, an was diese Scheiße liegt. Es ist meine Internetverbindung. Wer hätte das gedacht? Ja, 250.000 Internet. Das sagt, da, ich bin's, der 20 FPS Birger. Ich weiß, wenn's den Maul hältst. Wer ist denn jetzt wieder da? Der König hat's wieder kaputt gemacht. Bier in der Hand, Vollgas. Schwanz in der Hand, Doppelvollgas. Was? Was vibriert denn da eigentlich so krass? Ist das Playstation, oder? Da is en Vogel gekriegt, Mann. Timmy Boy, merci dir. Birger, weil's wir schon lange nicht mehr gehabt haben. Na, hau ab mit den Leerzeichen. Abflug mit der Scheiße. Herr Schlitzbauer, Zerpimmelung! Zerpimmelung und Vogel. Das ist die Kernessenz der Insiderwitze dieses Kanals. Mein Erfolg basiert auf Vogel! Fast 500 Leute haben 130 Mal geliked. Felix, das ist wirklich eine fragwürdige Scheiße, da hast du absolut recht. Luis, merci. Leute, chillt's bitte mit den Donations. Es war am Montag so über alle Maßen utopisch, dass das ein Witz ist. Sag ich dir, wie's ist. Sag ich dir, wie's ist, Luis. Sepp. Eh, Sepp. Wieder geheißen. Schmied. Ich glaub, dass ich mir die Stelle mit dem Schmied, scheiße, und jetzt weiß ich nicht mehr, wie er heißt. Ich glaub, dass ich en Vogel krieg. Schmidbauer! Der Schmidbauer, Mann, ey! Also Mani hab ich schon noch gewusst, aber ich muss bei Schmidbauer kurz überlegen. Oh, lecker, der scheiß Schmidbauer Mani. So schnell wird man zum Meme. Servus! Neues Mitglied. Da war ich gehört. Welcome to the squad. Bussi aufs Nussi. Servus! Merci, ab in den Chat, habe die Ehre, Servus. Wer ist das? Dreisnecker. Das wünsch ich dir auch. Merci dir. Grüß nach Minga zurück. Bussi aufs Nussi. Vielleicht sind ja mal neue Leute da. Es geht los um 10 nach 8. So wie es halt üblich ist. Weil vorher müssen die Leute, na. Leerzeichen, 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 Leerzeichen. Ganz herzlichen Glückwunsch. Gut gemacht. Merci dir. Luis, merci. Baby Boy, merci. Pitty Boy, raus aus dem Kinderbecken hat im Schwimmbad eine ganz andere Bedeutung als im Vatikan. Und seit heit hab ich gehört, in diversen Tunnelsystemen unter Synagogen. Was? Da noch nichts bestätigt ist, halt ich mein Maul. Halt ich mein Maul. Biermann! Nein, das war nicht so drunter. Der Biermann war schon am 3.20.24. Wann gibt's Zerpimmelung? In exakt 6 Minuten. Ja, aber vorausgesetzt, ich triff irgendwas. Ich weiß nicht, ob ich irgendwas triff, ich glaub nicht. Ja, der Flam, jetzt für den Resub, 58 Monate, ist wirklich geistesgestörte Scheiße, so schaut's aus. Merci dir, auch, merci dir. So, wir schauen mal aus. Press F für neue Community Sounds. Das sag ich aber nicht für Fs. Sag ich nicht für Fs. Bitte. SCHMIEDBAUERMANE. Das war fast noch dümmer wie am Montag. Start! Schluss! Merci dir! Ich war einfach, ihr habts Donation sowieso schon wieder kaputt gemacht. Der war 4 Millisekunden war da und auf einmal ist er weg. Merci dir, das ist zu viel und du weißt es. Please stop it now. Ja, wenn ich jetzt natürlich mit Fs anfange, das ist ja klar. Das ist ja klar. Brauchen wir komplett neue Sounds, seh ich das richtig? Brauchen wir komplett neue. Muss ich mich übers Wochenende hinsitzen. Das weiß ich nicht, ob ich es, also bis Freitag schaffe ich es auf keinen Fall. Weiß ich nicht. Okay! Schon wieder ein neues Mitglied. Gibt's halt Mitgliedschaften umsonst, oder was ist denn da? Das ist aber wieder Member Mika, ja, ja. Ah! Ach komm! Mei Dono Bitte. Ist dieses Mal echt Meister bestanden. Was? Glücklich. Gut, dann kannst du's dir leisten. Danke für die stets gute Unterhaltung, auch bei der Zeit beim Lernen. Ah, Herr Köth, das ist zwei und du weißt es, und wo mir das Herzerl blüht, ich freue mich darüber. Dankeschön. Bitte hört's mit den fetten Beträgen auf. Und das Zweite hinten noch, bitte hört's mit diesen fetten Beträgen erst recht über den Superchat über YouTube auf. Bitte. Weil erst mal 30 Euro von den 100 Euro sagen, jeet, und gehen straight an YouTube. Und ich glaub nicht, dass das dei Intention war. Oh, ich mein bloß. Ich meine bloß. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Okay, ich kann deinen Namen nicht aussprechen. Welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Herr Köth, 100 ist einfach zwei. Das ist absolut narrisch. GZ, nur 5 Noob-Sekunden. Ich gratuliere zur bestandenen Meisterprüfung. Das macht mir wieder ein bisschen ein besseres Gewissen, weil jetzt weiß ich, du kannst es leisten. Wird schon passen. Außer du hast natürlich, weiß ich nicht, einen Meister in Genderphilosophie gemacht. Dann zieh's wieder zurück, weil sonst hab ich Mitleid. So. Gut, merci dir. Luis, auch nochmal merci dir. Warum zwei Anführungszeichen? Das weiß ich nicht, was das bedeutet. So, kann mir mal zwischendrin irgendjemand. Timmy, Schluss jetzt! Ich muss dich doch auch ärgern. Sei doch a ärgern. Was? Warum kann sich Michael Jackson nicht mehr als 500 Meter an Schulen nähern? Weil er tot ist. Aber eine Schule kann sich auf 500 Meter Michael Jackson nähern. Ja, ja, Stream Deck geht wieder nicht. Herzlichen Glückwunsch. Ah, mit einer Verzögerung von. Oh Gott, mach's wieder aus. Warum? Ich weiß nicht. So, der Seven Killy schreibt, Kamera super. Es ist 7 nach, wir haben noch genau 2,5 Minuten Zeit. Vielleicht eine kurze Ansage, wir sehen uns am Freitag übrigens nochmal. Einen Sonderstream, Freitag 20 Uhr, spielen wir nochmal eine Runde The Last of Us 2, damit wir da einmal ein paar Meter machen, verstehen Sie? Mister Flogger, habe die Ehre, ich bin der Flogger 2. Herzlichen Glückwunsch. Merci für den Zwickel, Kuss auf die Nuss. So, also bis jetzt ruckelt nix. Ich seh das ja auch bei mir, ich seh da, wie erklär ich das jetzt? Ich seh eine kleine Mini-Statistik von meiner Verbindung. Ich seh meine CPU, also meine Systemauslastung, die ist übrigens bei 1,3 Prozent, an dem liegt's nicht. Und es waren ausgelassene Frames. Und das Problem war meine Internetverbindung. Und wenn die mittendrin, die geht einmal, dann geht's wieder nicht, und das im 10-Sekunden-Takt, dann kriegt sie die Ruckler ab und ich kann nie lang nach Probleme suchen. Ich glaube, mittlerweile hab ich's hingekriegt und ich habe daraus gelernt, ich kann die Qualität meiner Streamübertragung mitten, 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 mitten unterm Stream umdrehen. Oder owedrehen, besser gesagt, und dann ist der Ruckler vorbei. Gute Erkenntnis, in Zukunft wird's das nicht mehr geben und falls doch, dann kann ich was dagegen tun. Sehr tolle Geschichte, so viel dazu. Servus, Onkel Frankl. Ich weiß nicht, wer der Onkel Frankl ist, aber da ist die Tante Anni. Was da? Sumselglück! Ja, das ist wirklich schon wieder Member Mika, ja, schon gesehen. Welcome to the squad. Sumselglück, ab in den Chat, habe die Ehre, Sumselglück. Philipp, merci. Hoppla, für den Resub. Habe tritt endlich wieder Birger, endlich wieder The Last of Us 2. Ich hab's vermisst. Es ist ja schon fast 4 Wochen her, wann wir das letzte Mal gespielt haben. Ich glaub, am Montag war's 4 Wochen, ein Monat her, wann wir das letzte Mal gespielt haben. Ich werd mich halt wieder dermaßen dumm mit dieser scheiß depperten Gamepad-Steuerung anstellen, dass alles zu spät ist. Ich darf mir einen 1&1-Support anrufen, ja, das sollte man eigentlich im Stream machen dann. Aber jetzt seh ich zum Beispiel ausgelassene Frames 0. Das heißt, es müsste eigentlich absolut flüssig bei euch ankommen. Dann kann eigentlich nur noch schief gehen halt, dass ich, natürlich, ich hab mein ganzes Setup übrigens umgesteckt. Ich hab komplett neue Steckdosenleisten, hab Kabel neu verlegt, so gut wie es geht, um Datenkabel von Stromkabel zu trennen, so gut wie es geht, was so gut wie unmöglich ist bei diesem Setup. Aber es soll halt um einiges besser laufen und ich merk das auch bei mir, dass die USB-Geschichte um einiges besser läuft. Das Einzige, was nicht funktioniert, ist das scheiß Stream Deck. Jetzt pass auf, jetzt probieren wir mal nochmal schnell was. Wir schalten jetzt direkt einmal um aufs Spiel. Und schauen mer, wie lang, ich zähl runter und dann schauen mer, was das Ding für eine Verzögerung hat. Und ich glaub, da weiß ich mittlerweile auch, an was das liegt. Achtung, ich druck bei eins druck ich, okay? Oder bei drei. Eins, zwei, drei. Echt jetzt? Echt jetzt? Ach komm, Alter. Was soll das? You fucking serious? What the actually fuck soll das? Das hat eine 5 Sekunden Verzögerung. Und mittlerweile, glaub ich, weiß ich auch, an was das liegt. Bevor das so geruckelt hat und ewig die Verzögerung hat und der, wart, Achtung, ich hab da ein paar so Buttons, wie zum Beispiel den, den druck ich jetzt auch bei drei. Eins, zwei, drei. Das hat 3 Sekunden oder 5 Sekunden Verzögerung, bis der Effekt eintritt und bis das Signal vom Stream Deck ans OBS geht. Und ich kann dir genau sagen, an was das liegt. Flo, mir ist wieder en Zwickel. Das Scheißding hat nämlich irgendwann umgestellt, nicht mehr lokal zu funktionieren, dass du deine Buttons und die Beutel, die du da einstellen kannst, wer nicht weiß, von was ich red. Oh shit, da hab ich's Kabel so kurz gemacht, dass man's nicht sieht. Da, das Ding, ich kann's nicht weiter in die Kamera halten. Warte mal. Da, das Ding da. Mit den Knöpfen zum selber programmieren und so weiter. Braucht mittlerweile eine Internetverbindung, dass man in einem Scheißshop Buttons kaufen kann. Für diese hingerotzte Scheiße da. Ja, da, ich hab übrigens, ja so, zurück aufs Gitter. Ich hab keine Ahnung, was die Scheiße soll, aber Hauptsache 150 Euro kosten oder was weiß ich. Das ist Scheiß drum. So angeschissen, ey. Drecksbehinderungskacknudel-Hurenmaul. So, kann man jetzt spielen. So, drück mal irgendeinen Knopf da, beliebige Taste drücken, ja, das schaff ich grad noch. Da, mein Monitor, hört ihr einen Ton? Hört ihr einen Ton von dem Boot? Ich bin ganz leise. Ist wichtig. Hört ihr einen Ton vom Wasserplätschern und vom Boot und so weiter? Das war noch das Einzige, was heute in die Hosen gehen kann. Ansonsten lehnen wir uns jetzt zurück. Der Luis schreibt ja, passt. Der Maxl schreibt nein, Jodel Max, so nicht. Da muss ich mal ein wenig lauter machen, fürcht ich. Dark Sky, ja, plus, passt. Dreimal eine Bestätigung, die reicht mir aus. Wir sind mal da. Wir drücken mal, muss ich meinen Monitor noch umschalten, damit vielleicht ich auch was vom Spiel sehe und nicht bloß ihr. Und dann sollte das passen. So, wir spielen heute natürlich eine weitere Runde endlich einmal The Last of Us 2. Der letzte Cliffhanger, der war wirklich massiv. Wir haben zurückgekehrt in unser, was war denn das? War so ein Kinosaal oder irgend sowas. Da, wo unsere schwangere Lesbenfreundin drin ist, und einen Tommy haben wir gefunden. Ein Bruder vom Joel und so weiter und so fort. Und dann ist irgendwie der Cliffhanger hereingetapst mit, die Abby ist schon bei uns herin, hält dem Tommy die Knarre an den Kopf und sagt zu uns: „Komm raus oder ich schieß ihm in die Fresse.“ Schluss jetzt! Wieso hat die Donation Sounds noch? Ja, Karl! Kuss auf die Nuss. Servus, Birger, bin seit langem auch mal wieder dabei. Schöne Grüße aus Oberösterreich. Das freut mich. WB, Kuss auf die Nuss und Dankeschön für den Resub. So, Schmipper Moni! Drück auf, was? Spuren lesen. Fortfahren. Oh mein Gott, das Gamepad fühlt sich so falsch an. Das wird wieder gar nichts. Alter, was ist? Warum ist denn das so sterbensvoll träg? Der Tod bringt mich um. Ich hoff, der schaut nicht zu. So, bitte zurücklehnen. Achtung, Achtung, auf Gleis 3 fährt ein der Kackstift-Express. Ah, Schmipper Moni. Ich glaub, ich hab mir die Stelle selber vom Montag ungefähr 20 Mal angeschaut. Und am meisten erwischt mich das zweite Schmidbauer Mani, das er sagt. Sagt einfach davor nichts und danach nichts. „Schmidbauer Mani!“ Und dann ist einfach Schweigen. Das ist so dumm, Alter. Es ist so geil, random behindert. Ah, so, was ist jetzt da? Dad? Dad! Ach ja, stimmt. Wir spielen jetzt einen Abschnitt mit ihr. Dad! YouTube Short, wo? Berechtigte Frage, Sprengi, da hab ich heut leider keine Zeit dazu gehabt, beziehungsweise gestern und heut. Und der Plan war's natürlich. Der kommt schon noch. Tu dich nicht an, der kommt noch. Das ist halt eine sicher aus dem Kontext gerissene Scheiße, dass kein Mensch, der nicht im Stream dabei war, weiß. Hä? So, wie Sie alle sehen, wir spielen auf einmal mit Abby. Das haben wir ganz am Anfang, hat das Spiel ja so angefangen mit der Abby. Aber da scheint sie mir noch etwas jünger zu sein, kann das sein? Da ist ja noch kein so ein Brackel. Man, schau's dir an, die schaut aus wie, keine Ahnung, die tut dich wecken, oder? So, Dad. Ich sag jetzt einfach mal, wir gehen mal da. So, wie ist Sprinten gleich wieder gegangen? Okay, das war diesen hier. Oh, Häschen. War nicht L1 Sprinten? Dad, komm schon! Oh. Mach das doch nicht andauernd. Spielen wir jetzt vielleicht? Ja gut, ich geh mal schwer davon aus, weil alles andere hat irgendwie keinen Sinn mehr. Mir spille mal eventuell den Abschnitt von der Abby, warum d'Abby en Joel gekillt hat. Wer des net gewusst hat jetzt und mir en Spoiler unterschreibt, dem muss ich halt, hey, ich weiß nur, wie man sich hinlegt. Das ist das Einzige, was ich weiß. Ja, die Frage ist, ob's da weitergeht. Ich bezweifle es schwer. Irgendwie macht's net den Eindruck, als dät's da weitergehen. Oh. Check's aber auch net so ganz. Net wieder hinlegen. Jo, jo, jetzt haben wir uns schon hinlegen müssen. Das war totaler Chaos, was jetzt gemacht. Ich bin ja im Kreis gelaufen. Wo zur Hölle geht's denn weiter? Da links hinten oder was? Ich mein, ich seh ja da schon ein bissel durch die Steine durch, da dahinter ist ein Gebäude. Da werden wir halt wahrscheinlich hin müssen. Nach Adam Riese. Adam! Oh, Katze! Peng, peng! Oh. So, haben wir mir irgendwas wie Waffen oder irgend sowas? Nein. Jetzt kann ich mich net einmal an die Steuerung gewohnen. Ein bissel zumindest, weil wir. Schon wieder ein Katzel. Ja, Eichelkatze! Wo steckst du? Eichelgatze. Hashtag Eichelgatze. Ab in den Chat. Der Davu schreibt was, Grafik, wohlgemerkt ein PlayStation 4 Spiel, gell? Wohlgemerkt, das muss man immer mal dazu sagen. So, die Frage ist, wir müssen uns en Pub suchen. Probieren wir's einmal bei dem Tor. Möchtest du wetten, dass da zugesperrt ist? Ich kann übrigens auch nicht schneller laufen. Ich weiß nicht, was da los ist. Ich weiß nicht, was da los ist. Geht die Bude auf? Natürlich nicht. Oh, Fußspuren. Trails! Dad! Eichelgatze! Okay, wie komme ich über diesen Zaun? Das hab ich jetzt das neue offizielle Wort für Oachkatzel. Eichel, wenn der Preißendepp wieder nicht Oachkatzelschwarf sagen kann, ja, Eichelgatze. Eichelgatze. Lustig, schnell irgendein lustiges Wort für. Na, Alter, Austrian! Was machst du? Ein schöner Mika, bin auch noch da. Witz, was macht der Leberkranke im Winter? Ihm gefriert's en Arsch an. Das Einzige ist, was übrig, dann, was ist mir dann eigentlich nur ein Tor so? Der Rest ist, ja. Austrian, ich sag eh schon nix mehr. Danke dir. Ohne Scheiß. Danke an alle. Kuss auf die Nuss. Das war am Montag so utopisch schon wieder, dass, please, reißt euch zusammen. Kuss auf die Nuss. Dankeschön. So, was haben wir da? Lichterfest im Zoo! Aha! Haben wir da? Book your tickets now. 25 Jahre zu spät. Was, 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 was? Warme Lichter begrüßen Sie zu einer wunderbaren nächtlichen Reise durch den beleuchteten Wald. Jetzt Tickets sichern! 14. Dezember bis 1. Januar 2014. Eins kaufen und das zweite zum halben Preis sichern. Was soll das Scheiße? Hab jetzt da, ich hab schon gesehen, wo's reingeht. Ey, wir haben zum Meta. Ja, das ist der Meta-Mach-Squad. Haben keine Zeit für den Scheiß da. Wir werden irgendwann einmal fertig werden mit dem Spiel. Ah, was nicht? Scheiße. Please, nein, nicht. Ach, wenn man schon wieder irgendwelche Sachen aufklauen kann, dann kann ich quasi wieder. Okay, da war Zielen. Bitte nicht. Bitte nicht, ich mag nicht jetzt vor allem irgendeinem Gatzer davonlaufen. Ist der Gatzer! Schadrullo. Hab ich jetzt schon ein Inventar oder irgend sowas? Nö. Aber das sagt mir, da ist ein Loch oben. Nein, da ist kein Loch oben. Kann ich jetzt da irgendwas tun oder nicht? Es stinkt schon wieder nach Scheibe schmeißen. Ja, was soll denn? Na, gib ihr. Ja, siehst das. Hat geklappt. Hat geklappt. Schneid dir nicht dein Kache blutig, du Rind. Hey, das war wieder mehr Dusel wie Verstand. Was ist das? Sieh mal einer an. Virginia. 1978. 1700, was soll mit der Scheiße? Weil das Ding da wollte ich eigentlich haben. Das hab ich jetzt auch wieder nur mit mehr Dusel als Verstand gefunden, das Ding da. Da werden wir schon irgendwo hinfahren müssen, nehme ich an. Was ist da? Da ist überall Stacheldraht! Ja, Blumendraht! So, komm ich da drüber? Nö. Aber was soll ich dann mit dem, ach so, ja, das macht Sinn. Schauen wir mal, ob wir um kommen. Ja, wir kommen um. Wunderbar. Das macht einigermaßen Sinn. Waffen haben wir keine. Das ist die Frage, ich kann aber auch nicht. Ah, jetzt können wir sprinten, warte mal. Ja, jetzt da sprinten. Probieren wir's. This was a close one. Gut gemacht, Abby. Guten Tornado. Die Rückkehr des Kreiselfickers. Servus, Birger, jetzt wieder deine Videos, mach weiter so. Kuss auf die Nuss. Ich mach eigentlich schon eine ganze Zeit lang, jetzt schon ziemlich lang eigentlich schon keine so wirklich konkreten Videos mehr. Aber Dankeschön. Ich hoff, du meinst Streams. Was denn? Ist das ein B6 oder ein C5? Was? Tut mir leid, dass ich unterm Spielen donaten hab. Alter, so weit werd's jetzt noch kommen, dass irgendjemand sogar noch Entschuldigung sagt, dass er donatet. Irgendwann bin ich narrisch mit der Community. Sag's euch, wie's ist. Da kann ich den Eisenstecker aufklauen zum Zuhauen. Nein, kann ich natürlich nicht. Ja, brich das Gnack, du Rindviech, di mag eh keiner. Scheiß lang gewinnst. Ja, Botzen, Letten und Brotzen. Du hast ein bisschen Matsch, Süße. Du auch. Wo? Im Hirn? Hier. Na, wird mir sie jetzt als Sympathieträger verkauft? Bitte nicht. Immer wenn du einfach abhaust, machen sie mir die Hölle heiß. Please don't. Ach, komm. Sie hätten dich tatsächlich lieber in Sicherheit. Der Wald ist sicher. Dad. Abs. Sie hält sich jetzt direkt hinter diesen Bäumen hier auf. Kuss auf die Nuss. Und? Zurück. Sie wirft jetzt bald. Wir sehen nur kurz nach ihr und gehen dann zurück. Wer wirft? Versprochen. Mann! Hä? Beeilen wir uns einfach. Siehst du? Ich hab ja meine Tochter, die mich beschützt. Achtung. Keine Werbung. War Diziflascherl. Woher wusstest du, wo ich bin? Owen hat mich verraten, oder? Ich hab jetzt eigentlich überhaupt kein Interesse, dass ich irgendwelche Sympathien für dieses Arschloch aufbaue. Ich sag das, wie es ist. Gefragt? Hey, hab was gefunden. Oh, wow. 1978. Die fehlt mir noch in meiner Sammlung. Kannst sie behalten, wenn du mir versprichst, sowas nicht noch mal zu machen. Okay, einverstanden. Warum glaub ich dir nicht? Was mich ein bisschen irritiert, der Game Sound ist ein bisschen leise. Komm schon. Der bei euch auch so leise? Dad. Schon ein wenig, gell? Das Problem war schon allweil irgendwie so. Ich kann nicht lauter dran. Was? Gar nichts. Die Dialoge waren schon immer ein bisschen leise. Nur, die beiden verbringen ziemlich viel Zeit zusammen. Viel mehr als früher. Ich kann nicht noch lauter dran, ich weiß nicht, was ich tun soll. Wie lange weißt du's? Ich bin dein Dad. Du weißt was? Eine Sache schau ich jetzt schnell nach. Das mag ich einfach jetzt schnell, nein, das ist mir jetzt nicht wurscht, ob euch das passt oder nicht, weil eventuell ist mir grad was eingefallen, wo ich das eventuell ändern könnte. Warte mal. Capture Utility. Jetzt kann's sein, dass der Hintergrund kurz abkackt. Warte mal schnell. Machen wir so. Gerät, ne, Bild, Aufnahme, Bitrate, bla bla bla. Nö, nö. Eingangsverstärkung 100, ich kann das Audiosignal von der Capture Card von der PlayStation nicht lauter machen, als sie sind. Und wir haben ja schon einmal, wie soll ich sagen, wir haben ja schon einmal nachgeschaut, in-game unter die Optionen, jetzt da Audio, da ist alles auf volle Kanone. Eine Sache noch, Achtung, Soundeinstellungen, das mag ich jetzt auch schnell sehen, ob's als Wiedergabegerät gibt's eigentlich auch das Realtek, ne, gibt's nicht. Gibt's einfach nicht. Machen wir mal schnell so. Ich glaube zwar nicht, dass das irgendetwas bringt. Na, das Boxen, das bringt gar nichts. Na, es geht einfach nicht. Es geht einfach nicht. Gibt's irgendwie ein, weißt, ich versteh's ja auch selber so schlecht. Das ist ja das Problem. Naja. Ja, hilft nicht, Kinder. Werden wir so weitermachen müssen. Werden wir so weitermachen müssen. Und bei euch im OBS kann ich's auch nicht lauter dran. Geht nicht lauter, wie es ist. Versucht, euch nicht anzusehen, wenn ich dabei bin. Ihr werdet ganz ernst. Es ist niedlich. Ich kann das nicht. Und er bringt dich zum Lachen. Ja, weil er so ein Wenn ich mich, ich kann mich natürlich, ich hab mich mittlerweile auch schon auf minus 10 Dezibel runtergedreht. Dreh mich halt auf minus 16. So, jetzt müsste ich um einiges. Das ist die maximale Lautstärke, wenn ich umeinander plärr wie ein Behinderter. Das heißt, ihr könnt jetzt eigentlich normalerweise weiter aufdrehen. So. Blöd man ist. Aber jetzt spielen wir einmal. Das ist jetzt mal Zeit zum Spielen. Er wird ganz nervös, wenn er auf mich aufpassen soll. Dann nutzt du ihn also aus? Dich? Niemals. Abs, da. Was haben wir da? Frische Spuren. Frische Spuren. Warte. Das hier ist nur ein Trick von dir, um mit mir Spurenlesen zu üben, oder? Aber nicht doch. Ich find, das ist die erste deutsche Synchrostimme, die nicht so geil ist von ihrem Vater da. Ja, aber mit Schummeln. Das irgendwie hört sich und fühlt sich komisch an. Alles läuft. Wow. Du hörst mir ja doch zu. Manchmal hast du helle Momente. Perfekt, da schreibt Leute, wunderbar. Ja, haben wir uns was gebracht, dass wir mal schnell minutenlang aus dem Game tappen. Plot Twist, das ist ein T-Rex. Ja. Weiß nicht. Was genau dämen mir jetzt da? Hammer mir schon wieder auf der Jagd nach irgendeinem Scheiß? Hey, ja, da is doch zusammendrucktes Gras, oder net? Such weiter. Was soll jetzt ich da suchen? Da is ein Riesendro. Was is denn das? Eine Nachgeburt, oder was soll denn das darstellen? Dad, hier ist irgendwas. Oh mein Gott. Sie hat schon entbunden. Ach, die is schwanger! Und hier. Warum sind in dem Spiel immer alle schwanger? Dad? Oh, das war ein Babytröten. Na los. Und jetzt hat der Schi Nein. Und jetzt hat der Schieß. Können mir wieder. Okay, verstehe. Da schießt man mir jetzt die Mam, die grad frisch entbunden hat, seh ich das richtig? Los, komm. Ja, das passt zu euch Unsympathenfotzen. Dad, warte! Was, wenn hier Infizierte sind? Das Gebiet ist sauber. Wusstest du, dass sie wandern? Du bist bewaffnet, oder? Klar. Dann bin ich unbesorgt. Was passiert denn jetzt wieder? Oh, Mist. Mit Sicherheit irgendwas Unangenehmes. Was? Wir müssen sie losschneiden. Ist okay, ganz ruhig. Keine Angst. Wir tun dir nichts. Ist okay. Verdammt, es steckt richtig tief. Abs, komm her. Hier. Ich halte sie fest. Ja, schau net dumm! Zwick das Viech aber, du reg mich, du Behindert! Doc! Doc, sind Sie hier? Wir sind hier, Owen! Was? Wer steht da? Hey, komm her und hilf mir beim Festhalten. Wir brauchen Sie oben beim... Owen! Festhalten! Na los! Ey, Vorsicht. Okay, hast du sie? Ja. Okay, dann los, Abs. Langsam. Okay. So. Heilige Scheiße. Alle suchen nach Ihnen. Wir müssen... Hey, halt! Dad! Der hat jetzt keinen Bock auf deinen Scheiß! Was ist los? Merkst das net? Ja, geh mal. Komm mit! Hopp, hopp! Was kommt denn jetzt wieder? Wird's noch unangenehmer? Es hat ein Babyzebra! Das haben wir gut gemacht. Doc. Babyzebra. Das Mädchen ist da. Welches Mädchen? Von dem Marlene dauernd redet. Sie war in den Tunneln. Sie hat eine alte Bisswunde am Arm. Kein Zeichen einer Infektion. Das kann nicht sein. Sie machen schon Tests, aber sie brauchen Ihre Hilfe. Ach, er is der Doktor. Ja, genau, wie ich's gesagt hab. Er is der Doktor, bei den Firefly-Typen wahrscheinlich. Und der Joel bringt ihm, ihren Vater, in seinem Rachefeldzug, wenn er die Abby im ersten Teil am Schluss befreit. Ja, ja. Hab schon verstanden. Oder? Hundertprozentig. Ja. Es ist mit dem Hirn verflochten. Wir haben keine Wahl. Es muss doch auch anders gehen. Wir können die Probe nicht entnehmen, ohne den Wirt zu töten. Den Wirt? Sie ist ein Kind und keine Petrischale. Glaubst du, ich weiß nicht? Ich bin mir der Situation bewusst. Und du kannst damit leben, sie zu töten? Ich kann damit leben, einen Impfstoff zu entwickeln, der Millionen rettet. Wie viele Fireflies sind für weniger gestorben? Das war ihre Entscheidung. Fragst du um Erlaubnis oder wirst du es sowieso machen? Ich bitte dich. Sieh es ein. Und wenn das Abby wäre? Hör zu, alles, wofür wir gekämpft haben, all die Opfer, all diese schrecklichen... All das wird durch diese Tat gerechtfertigt. Wäre das deine Tochter? Was würdest du tun? Abby. Dein Abendessen. Danke, Süße. Hey, Marlene. Tu es. Danke. Ich werde es Joel sagen. Wieso? Er hat sie durchs ganze Land begleitet. Wieso nicht? Er hat ein Recht darauf. Viel Glück bei der OP. Du tust das Richtige. Ja. Wenn ich das wäre, dann müsst er das aa tun. Würde ich wollen, dass du es tust. Sie is so greislig. Sie is net bloß a Arschloch, sie is aa noch greislig. Herzlichen Glückwunsch. Ja, is aber ein schwieriger Moment, ich sag das ganz ehrlich, da kann ma uns jetzt natürlich drüber unterhalten, was tust du da. Und ich kann mir ungefähr vorstellen, was jetzt dann passiert und abgeht. Und somit ist auch Abbys Seite irgendwo. Oh shit, Alter, jetzt. Wie viel Schuss hab ich? Da waren wir doch schon mal. Okay, move. Ist er immer noch hier drin? Ist das? Abby. Nein. Abby, nicht hinsehen. Nein! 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 Und schon versteh ich ihr Seiten, warum's net lang rumfackelt, hätt nämlich die Abby aa net da. Und tut sie offensichtlich auch nicht. Joel, steh auf. Oh, Gegenwart. Steh verdammt noch mal auf. Oh, jetzt wird's nochmal greislig. Hört bitte auf. Bitte tu das nicht. Joel, bitte steh auf. Nein! Schmoor in der Hölle, pendejo. So krass gleich. Ich bring euch um! Wow, wow, was wird das? Manny. Aufräumen. Nein, nein, nein. Wir wollten ihn. Das war's. Lebendig sind sie ein Risiko. Das war doch klar. Er hat recht. Wir müssen das beenden. Wenn wir sie töten, sind wir nicht besser als er. Sie haben uns nichts getan. Ach ja, und mein Gesicht? Scheiß auf dein Gesicht. Du hättest Wache stehen sollen, wie ich dir gesagt habe. Scheiß auf dein Gesicht, Alter. Hör auf. Sonst was? Hör sofort auf! Beruhigt euch! Jordan! Erschießt du mich? Stopp! Boah, leck, da hängen sogar noch die Fetzen am Golfschläger. Das reicht. Mich halt aber immer, oder ich erinnere mich nimmer, das kann auch sein, was haben sie denn da mit ihr da? Wir haben da ausgebrochen, oder? Ich weiß es nimmer. Ja, ihr seid es zum Verstehen. Ich hab mir das schon ungefähr so gedacht, dass wir wahrscheinlich Elternteile von ihr umgebracht haben im ersten Teil oder irgendwie so. Alles okay, Abs? Ja, nur. Abs. Heißt's auch noch. Okay. Was gibt's? Ich hab dich überall gesucht. Ja, das Bummerl. Wir haben einen Einsatz. Okay. Isaac will uns an der Front. Dicke Hoor wie ihr. Im Ernst jetzt? Ist aber eine Feder dabei. Leider ja. Beeilen wir uns. Es geht sofort los? Ja. Vámonos. Okay. Schneid ihren Zopf ab und du machst den besten Typen, Alter. Hey, danke für das Zimmer letzte Nacht. Ja, wer war es diesmal? Die Küchenbraut? Death by Snooze. Die Wetterbraut. Sie hat ihren Berg verlassen. Ah, die Wissenschaftlerin. Aber die ist schon sehr männlich. Ah, sie ist ein bisschen zu begeistert von ihrem Job. Manly, aber nicht too manly. Sie sprach dauernd von einem Sturm und ist halt einfach ein Bummerl. Ah ja, und jetzt. Hat sich's gelohnt? Das ist akzeptabel. Und jetzt seh ich auch, warum. Jetzt kann ich glücklich sterben. Die trainieren bei sich halt offensichtlich. Ich mein, das ist eh klar. Was Besseres als sie findest du nie. Wie die schon lauft. Ich bin der Schneebaum, und in meiner Freizeit wirf ich 313er Fint! 313er Fint, Weitwurf! Die wohnt in einem Gym. Mr. T, da hast du absolut recht, ja. Ja, aber ist ja nur schön. So, es ist nachvollziehbar, warum sie getan hat, was sie getan hat. Ich find's ein bissel einfach, aber gleichzeitig krass, weil am Anfang weiß das ja gar net. Kampflesbe. Nein, wir wissen noch net, ob sie eine Lesbe ist. Wenn sie auch eine Lesbe ist, dann werden's langsam ein bissel viel. Muss ich ganz ehrlich sagen. Ein Gentleman schweigt. Haben die zwei grad miteinanner gemaust und die zwei, die da grad rausgehen? Ich weiß ich nicht. Ich muss kurz mit meinem Dad reden. Holst du uns was zu essen? Ja, geht klar. Hol mir was con picante. Du kriegst, was du kriegst. Was genau soll ich jetzt da in der Mülltonne nach Essen suchen, oder was? Hab ich irgendwas, sowas wie eine Aufgabe? Hallo? Hoppala, nein, das wollt ma nicht. Werd ma nicht irgendwo hinsetzen müssen, oder? Oder hab ich einfach bloß wieder nicht aufgepasst? Kann natürlich auch sein. Ich freu mich auch, Abby. Ah, da kann man sprechen. Hallo! Oh, shit, Jordan. Hab dich nicht gesehen. Kommst du mit uns in die Serevena? Manny und ich wurden zur Basis bestellt. Der Manny. Was wollt ihr in der Serevena? Der Schmiedbauer Manny. Das Hotel und die Schule werden evakuiert. Wir nehmen die Vorräte und bringen alle zurück zur Basis. Echt jetzt? Ja, ist es zu glauben? Nach all dem Scheiß ziehen wir uns zurück? Du weißt doch nicht, ob's so ist. Wenigstens kommt Leah vielleicht früher vom TV-Sender zurück. Kann vom Sprengen gewesen sein. Na, immerhin. Ja. Ich muss los. Dein Überleben sei lang. Und dein Tod sei schnell. Der InProxy schreibt, aber die spritzt unter Garantie. Ja, ich bin aber nicht sicher, ob Anabolika oder wo sie will und wann sie will. Lass es raus. Ich weiß nicht so recht, was wir jetzt da tun sollen. Ja, schwätzen wir halt einfach mal mit den Dudes da. Wenn schon irgendwas erzählen. Da kommt der. Hallo. Hey, Sir. Ah, Abby. Wie geht es Ihnen? Der Alzheimer, ne? Fantastisch. Parkinson. Sagst du ihm bitte mal, dass der weg muss? Ah, hab's versucht. Er steht mir. Te ves horrible. Bueno, wir müssen jetzt los. Pass auf ihn auf. Für Sie? Gerne. Ich mag keine Sympathieszenen mit ihr, ich will sie nicht. Ich möcht ihr Arm abschneiden und sie mit ihren eigenen Muskel-Ab-Arm, ihren Abs-Arm so lange auf sie einprügeln, bis bloß noch kasig rote Matsche übrig ist. Können wir uns da drauf einigen? Was gibt es heute? Burritos. Wieder mal. Burrito, Burrito. Taco, Taco. Abby, was machst du? Punkt, das stimmt. Ja, hey, tenemos prisa. Kann man ja sagen. Dame tres burritos. Hey Mann, da ist die Schlange. Vielleicht hat er schon seit 20 Minuten jemand daheim einen Ständer, keine Ahnung, ich hab keinen. Wir gehen an die Front. Kommt schon. Was Front? Warum hast du drei? Gib einen zurück. Flipp jetzt nicht aus. Mel kommt mit uns. Manny? Smith Peasant Manny? Im Zimmer? Warum tust du mir das an, hä? Weil ihr mir beide wichtig seid. Und ich hab genug von dem Scheiß. Weiß sie, dass ich dabei bin? Und ob. Und es ist okay für sie? Ja. Brauchst du nicht erzählen, dass man von einem Burrito am Tag sich einen Ohrwurm kriegt. Liegt an meinem Akzent. Komm schon, sei nicht so paranoid. Die darf nicht mal hin. Ich glaub, dir gefällt's, mich zu quälen. Nein. Muss ich mir jetzt den Fraßschmarz anhören? Wenn's irgendwas Schlimmeres in meinem Leben gibt, dann Leute, die essen und gleichzeitig labern! Ihr respektlosen Fotzen! Wir müssen darüber reden. Sie wollte Joes Tod genauso wie wir anderen auch. Aber sie ist anders als wir. Kannst meine Faust fressen und schau mal, ob du da noch schmatzen kannst. Sie tötet ständig Scars. Nicht so, wie wir Joel getötet haben. Vergiss nicht, wir sind Soldaten. Oh Gott, ich hasse, da bin ich so krass aggressiv, Alter. Komm, Abby. So richtig unkontrolliert aggressiv wieder. Sie gehört zur Familie. Tu's für mich. Okay? Ich versuch's. Kackfrisur, du. Oh, vor lauter Muskeln nicht mehr den Schlüssel umdrehen können. Also den Schlüssel noch nicht triffst, du. Sei nett. Bummel. Leck mich. Aufpumpte Wuldsau. Alter, wo haben wir denn jetzt? Alter, wo haben wir denn in dem Stadt? Der ist jetzt groß. Wissenschaftlerin, hm? Der ist jetzt groß, brauchst gar nicht nehmen. Forget about this. Was soll denn jetzt da? Was ist denn da hinten? Katzenstreu, ne? Vielleicht sollt ich einfach mal zuhören, was die für eine Scheiße labern, dann wissen die vielleicht, was ich tun muss. Alter, wohnt sie in einer VIP-Lounge in einem Baseballstadion oder in einem Footballstadion oder was ist da los? Klopf, klopf. Abmarsch bereit? Ja, sofort. Schon wieder eine Schwangere. Warum sind denn da alle schwanger? Die ist in die Oberarm schwanger. Hey, du bist also wieder im aktiven Dienst? Na ja. Ja, ich tät aa in den aktiven Dienst gehen, wenn ich einen Ranzen beieinander hätt wie. Ich sitze lieber nicht rum, wenn ich nicht muss. Hat Owen nichts dagegen? Was hat Owen damit zu tun? Wir müssen Alice noch abholen. Hey. Gib dir Mühe. Teeny Weeny schreibt: Gibt auch Streamer, die essen live. Ich hass das so, das Geschmatze. Wie oft, dass ich schon Videos weggedruckt hab von irgendwelchen Stream-Ausschnitte, wo jemand zum Fressen anfangt. Das ist unfassbar. Deswegen habt ihr mich da auch noch nie essen hört. Gesehen. Noch nie. Und ich alles dafür tue, dass ihr zum Beispiel auch das Gezuzel von dieser scheiß E-Zigaretten nicht hört. Das ist nämlich auch so ein Ton, der mich selber, wenn ich's nicht selber tue natürlich, in die Weißglut treibt. Das ist mir wichtig. Weil ich, Leute im Discord oder im Ding, im Teamspeak, beim Zocken, die labern und essen und ins Mikro schnaufen. Und das Allerschlimmste ist einiikoppen, Alter. Ich weiß nicht. Schlechter. Inwiefern? Er klagt über Schmerzen in den Handgelenken. Schmiedi, pass auf, es hat kurze Haare, vielleicht ist er schwanger. Ja, der kann natürlich auch sein. Kriegen wir mehr Schmerzmittel für ihn. Schau dir das an, wie die angerichtet sind, Alter. Die haben da Barrel Smoker. Gib dir. Lass mich auch mitgrillen, Alter. Gibt's Schöns? Gibt's noch? Was ist das da? Weiß ich nicht, kann ich nicht identifizieren. Schaut nach typischer amerikanischer Wurst aus. Ha? Worscht. Worscht. Als hätte der Amerikaner irgendeine Ahnung von Wurscht. Traurigen Zigeuner ist traurigen. Darf man Zigeuner eigentlich noch sagen? Ist mir wurscht. Ja, Burger, das kennt's und ein sauberes Wammerl, ja. Richtig, was haben wir da? Wegen des Babys? Wieder nur Burger und Worscht. Schaut aber so ein bisschen aus wie eine doppelte Leberwurst. Oder ist das einfach nur ein bisschen ausnahmsweise mal relativ lieblos modelliert? Kann natürlich auch sein. Das Rechte tät ich als dicke Baconscheibe als Wammerl halt bezeichnen. Weißt du, was ist? Was haben wir da? Schöner Scheiß. Ja, ist dasselbe. Mehr wie drei verschiedene Sachen gibt's nicht. Gibt's ein Brot auch dazu, oder? Was die jetzt ist, Zwiebeln schneiden. Okay, ist auch in Ordnung. So, wo ist jetzt der andere hin? Entschuldigung, ich hab mir euer Grillgut angeschaut. Hallo? Ist da schon wieder eine schwanger? Nein. Gott sei Dank. Schau dir das an, was die haben. Alter, gib dir! Schaut ein bisschen aus wie die Hauptstadt in Fallout. Fallout 4. Weißt du nicht mehr, war das nicht in einem Stadion? Ich weiß leider nicht mehr, wie es heißt, das ist schon 8 Jahre her. Da, wo du den Detective, den Roboter-Detective wieder dabei hast, ne? Ich weiß nicht mehr, wie es heißt, aber die schauen mir das an. Aber ja, die sind ein bisschen eine größere Gemeinschaft wie wir. Oh, sie haben sogar. Ah, da haben sie eine. Das ist cool erklärt, warum sie Hund haben. Die haben einen eigenen Zwinger für die ganzen Hund beieinander. Alles ablegen. Ja, ist anders wahrscheinlich in dieser Zeit nicht regelbar. Willst du sie holen? Diamond, weil ein Baseballfeld wie eine Diamantform aufgebaut ist. Aber ist das nicht auch einfach ganz, das ist schon ein Footballfeld, oder? Ich hab jetzt nicht genau aufgepasst, ja, ist wurscht. Was haben wir da? Darf ich weitergehen oder nicht? Oder wo gehen wir jetzt hin da, oder was? Nein, muss ich mir jetzt einen, krieg ich jetzt einen Hund? Hey, Mädchen. Hey, du verrückter Hund. Da ist ja mein Mädchen. Die einzige, die dich ertragen kann. Oh. Oh. Hey, wollen wir zu den Trucks? Gehen wir zu den Trucks. Oh, kann ich nicht. Mein Gott, ich kann Hallo, Bär. Ja, nein, die kann nicht anders. Ja, okay. Dann Ich werf mal den. Hol den! Ja! Das ist ein Schlaganfall. Ja. No! Streicheln! Streicheln! Ich mag den Hund streicheln! Wer ist ein guter Junge? Ja! Ja! Oh Gott, sie ist ja nur tierlieb. Komm, halt dein Maul, hau ab. Ah, ich wirf ihn nochmal. Can't resist. Bounced der, was passiert denn, wenn ich ihn da, was passiert denn, wenn ich ihn näher aufwirf? Hol den mal. Tut mir leid, Kumpel. Mein Fehler. Oh Gott, jetzt tut mir sogar das leid. Komm, komm. Lass mich da. Bist jetzt beleidigt? Ach komm. Lass mich dich halt nochmal streicheln. Ach. Ja. Scheiße. Scheiße! Da hätt mei Papa jetzt gesagt, da schau hin, deine Brüder und Schwestern. Schwere Nöte. Ich weiß net, warum er das da hat. Ich hab dann immer gesagt, verarsch dich doch net eigentlich selber. Mann, sie hat echt einen einsamen Job. Kann ich mit dem Ball, kann ich da schießen? Ohne schießen. Frag sie mal nach Cumuluswolken. So, spielen wir mal wieder, damit wir da mal vorwärts kommen oder so. Ja, wenn einem das gefällt. Mein Gott. Mir wäre es ganz recht, glaube ich. Möchtest wetten, dass der Hund stirbt und dass wir mir jetzt wahrscheinlich gegen die Ellie irgendwo rumwursteln und der Hund sterben muss? Mann. Mann. Hey, Abby. Hi. Hat nicht nach einem recht anspruchsvollen Job aus, muss ich sagen. Ja, ich bin eh schon unterwegs. Und die mich nicht lang mehr da. Da, krieg Knarre, gib mal Raketenwerfer, Alter. Na klar doch. Weiß ich nicht, was da hinten, was ist denn das für Waffen da? Ist das ein FAL? Oha. Nehmt S24. Ich fahre. Meld uns ab. Okay, wir haben ein Schwerst. Dein Überleben sei Dank. Wo haben die Österreicher, was ist das für Waffen? Was haben wir denn da? Steht nicht dabei, was das ist. Was schießt denn da? Okay, Steuerung, kommen Sie ja irgendwas Crap. Was ist denn das da? Oh, Rohrbomben. Springen beim Aufprall und explodieren mit kurzer Verzögerung. Stellen zwei Bomben her. Dann haben wir natürlich einen Schalldämpfer. Dann haben wir da die Nahkampfwaffenverbesserung. Können wir mit ihr auch leveln tatsächlich? Oder wie viel? Was haben wir da? Verbesserte Gesundheit, das schadet mal nie. Gegner, die du im Launch-Modus siehst, werden deutlicher angezeigt, ja. Atem anhalten, das tue ich sowieso nicht, weil ich jetzt blöd bin dazu. Entdecke Gegner im Rauschmodus und erhöhe die maximale Gesundheit. Ja, das sind jetzt ein paar so ausgewählte Perks, die die Ellie auch hat, aber die Ellie hat natürlich viel mehr. Ich gehe natürlich schwerstens davon aus, Ist etwas eingerostet. dass man mit ihr nicht so viel spielt wie mit der Ellie. Was ist jetzt? Muss jetzt an den Schießstand gehen, oder was? Wie wär's mit einem kleinen Wettkampf? Der Verlierer putzt den. Ja, Bruder, Alter, was gegen mich da im Gamepad auch gewinnen, du Mongo. Gib mir Maus oder Tastatur, dann tu ich dich weg. Abgemacht, Cabron. Abgemacht, Cabron. Was soll ich machen? Gib Knarre. Was muss ich machen? Achso. Dann hab ich jetzt da Zeit, oder? Der schießt doch gar nicht auf den Kopf! Haben wir verloren. Aber ich hab 69. Zieh bitte meinen Nacken schön glatt. Nice. Tja, ärgerlich. Wir haben nicht gesagt, wann das sein muss. Schlechte Verliererin. Jetzt schleich dich, ich mag jetzt nicht am Schießstand umeinander pimmeln. Geh mal. Los. Klau mir jetzt Kopfhörer. Gehen wir zur Basis. Ja, ja. Braves Mädchen. Braves Mädchen. Ich hab dich auch vermisst. Kommt die jetzt auch mit? Ja, ich bin gespannt, was das jetzt wird. Also um Gottes Willen, ich hab nichts dagegen, wenn wir die Geschichte aus der anderen Seite sehen. Das ist sowieso extrem selten. Ich möchte kurz darauf hinweisen, wie schön das ist animiert worden, dass der Hund da vorn drüber steigt und so. Für so Kleinigkeiten. Ja. Schauen wir, was passiert. Ich hab jetzt wieder nicht aufgepasst. Was genau tun wir da jetzt eigentlich? Kommen wir jetzt auf Streife oder? Gracias! Ja, werden wir schon rausfinden. Das werden wir mir schon rausfinden. Da deren sie einmal nicht runter. Wie schläfst du in letzter Zeit? Nicht so toll. Soll ich dir etwas aus der Apotheke besorgen? Nein, schon gut. Ist kein Problem. Nein, lass. Ich werde mich einfach auspowern. Ich habe ein paar Extraaufgaben angenommen. Du und Owen. Was meinst du? Nichts. So leise, Kruzifix, ich verstehe wieder was. Hey, Manny, wo willst du hin? 2. Truck S24 unterwegs zu 2. Deinem Überleben sei Dank. Und dein Tod sei Kreativ-LP, das sind die Informationen, die ich brauche. Sie werden gerade zu einem Außenposten zum Anführer Isaac geschickt. Dankeschön. Soll er zurückerobert werden? Warte mal. Nee, Isaac sagt, es ist unwichtig. Wir fangen im Moment genug Wildlachs. Schau hier, wie der Hund aus dem Fenster schaut. Seine Ohren. Was meintest du wegen Mia und Owen? Ich habe ihn 2 Wochen nicht gesehen. Er übernimmt ständig neue Aufgaben. Weißt du, was er hat? Hat er irgendwas gesagt? Nein, ich meine, man sieht sich in der Kantine, aber wir haben keinen Kontakt. Jackson hat ihn geschockt. Mach dir da nicht so einen Kopf drum. Töte die Wolves! Was soll ich machen? Oh, gut. Gib mir noch, noch. Ich versuch! Los, um sie herum! Was? Er bloß einballern mit dem Ding! Okay, boy, that escalated quickly. Hauptsach, die Schwangere is dabei, das war richtig gut. Ja. Das war eine richtig gute Idee. Gut, dass wir eine Schwangere mit dabei haben. Jetzt reißt mit Sicherheit ganz schön. Ups. Ah, wir haben auch nur neun Schuss. Okay, super. Und jetzt verziehen wir uns in irgendein dunkles Loch. Aber wir haben einen Hund dabei. Der kann, das war geil. Der kann nix hätt. Schauen wir nach, ob's hier sicher ist. Oh Gott, damit bist du in Asse. Oh Gott, ich ahne Fürchterliches. So, wie knockt man sich da wieder hin? Ja, ja, hab schon verstanden. So, mit ihr können wir natürlich auch Loot finden, gell? Das wird wahrscheinlich auch schön Start da jetzt beginnen. Ja, genau, wie es gesagt. Haben wir's schon? Nimmst du mit diesem mit, nimmst du mit diesem mit. Rohrbomben! Rohrbomben klingen nach Spaß. Sag ich dir, was ist? Gib mal Rohrbombe. Kann man Rohrbombe bauen? Rohrbombe kann man bauen. Rohrbombe klingt sehr vernünftig, weil das ist eigentlich die Bomben, die ich mir mit der Ellie gern gewünscht hätte, die ich schmeißen kann. Weil Bomben zum Platzieren ist absoluter Bullshit. Sag ich dir, was ist. Ist aber auch ziemlich teuer, muss man auch dazu sagen. Die kostet gleich drei Resources. Was ist denn da jetzt? Oh nein, das wollte ich nicht. Wo ist die Bomben? Das wollte ich. So. Haben wir noch gar nicht gesehen. So Halloween-Zeit. Oh, kann man mit ihr auch leveln. Okay. Interesting. Da kann man mit ihr auch Waffen wieder ausbauen. Sehe ich das richtig? Was haben wir da? Das nehmen wir natürlich mit. Ja, aber eine Grundausstattung an Loot. Schadet überhaupt nicht. Oder bist du da umeinander da? Ja, passt schon. Hier gibt es zu viele Verstecke. Ja, das Gefühl. Leute, was? Hier ist jemand. Infizierte. Was? Wo? Ich hab nix gesehen. Ich seh da nix. Wir haben einen Hund dabei. Was kann der Hund? Kann ich den Hund hinschicken, dass er den Kopf abbeißt? Schnipp, schnapp. Pipi ab. Oh. Scheiße, wie ist der Takedown gleich wieder gegangen? Einfach hin und. Warte mal. Wieso die die nicht sehen? Ach, mit ihrer kann. Oh, oh, shit. Shit fucking car, mit ihrer kann ich noch nicht so weit schauen, gell? Warte mal. Jetzt, wir haben da gern leise aus dem Spiel nehmen. Probieren wir jetzt einfach, ich weiß nicht mehr, was es war. Dreieck war's, nicht zuhauen. Es dauert bei ihrer. Oh, der andere kommt wieder. Der andere kommt wieder, gehen wir da rein. Da gehen wir rein. Chill, da hinten ist auch jemand. Der Hund und der andere. Steht der da hinten? Ich glaube schon. Wart einmal. Aber er kommt wieder zu. Sehen die das Licht? Die Zombie-Typen sehen das Licht nicht, gell? Der da hinten steht immer noch. Heißt, wir gehen jetzt da einmal. Kommt man da überhaupt um? Ja, da, man kommt. Still, er kommt wieder. Und mal ganz gediegen. Ah, ist ein schöner Abschnitt, damit ich wenigstens wieder ein bisschen reinkomme. So, und vier kommen und umbringen und sehr schön. Für den Bizeps dauert's aber schon. Herr Darksky, das ist absolut richtig. One Shoot, die hab ich total übersehen. Ja, ist der Schmidtbauer Mani auch wieder am Start? Weiß ich nicht. Ich hoff, du bist noch da. Es tut mir leid, ich hab dei Donation übersehen. Kuss auf die Nuss. So, jetzt ist die Frage, wenn wir das da handhaben, da warten wir, da gehen wir jetzt raus. Du, Achtung, da warten wir jetzt. Dann warten wir, bis er kommt, der Zigeunersepp. Geht Zigeuner. Was hat denn er jetzt auf einmal für ein Problem? Wieso geht er auf einmal anders? Ah, geh wieder zurück. Komm, jetzt gehst du da schön vorbei. Vielleicht, ja, das ist ganz toll, dass du jetzt blockst. Da freu ich mich ganz stark drüber. Gut gemacht, NPC-Mate. Ja, grad Technik-Fan, du hast die Ursache verpasst, warum Abby en Joel getötet hat. Oder musst zurücklaufen lassen. Alles sauber, Kinder! Alles sauber! Außer meine. Na, sag's nicht. Was? Ich schau bloß, ob's da Loot gibt. Ja, und gefunden hab ich ihn schon, ja. Zumindest aus Eisenstange. Mit dem Bizeps, wenn ich das Eisenriehrl über den Schädel mit zünd, Schluss mit lustig. Sag ich dir, wie's ist. Sag ich dir, wie's ist! Was haben wir da? Was tut denn eigentlich, was kann der Hund eigentlich? L3 ansehen. Hier drüben. Was, schau ich mal an. Was denn? Ja, ich weiß, dass da wahrscheinlich weitergeht. Ich wollt halt nur looten, jetzt lass mich in Ruhe, Mann. Was ist da? Schaut aus wie ein riesengroßes Drogenpackerl. Kann man raufspringen? Nein, kann man nicht. Was ist hier drüben? Leute, seht mal da oben. Was ist da oben? Da ist ein Loch. Okay, da geht's irgendwie weiter. Müssen wir irgendwas. Könnte ein Ausgang sein. Könnte ein Ausgang sein. Loch in der Wand ist wahrscheinlich ein Ausgang, ja. Da haben Sie absolut vollkommen recht. Da könnte man mal hinluren. Lass mich ran, ich muss da irgendeinen Scheißdreck hinschieben, damit wir da aufspringen können. Wo? Schubgerät! Schubgerät da! Nur den Stapelgabler. Oder irgendwas anderes. Bin verwirrt. Irgendwas muss doch da zum Hinschieben sein. Verzähl mir doch keinen Käs. Verzähl mir doch keinen Gschmarre nicht. Wo ist was zum Umeinanderschallen? Oder durchgehen? Ja. Da vorne was zum Umeinanderschallen. Oder kann man vielleicht vorher schon das Aufgekraxeln anfangen und dann sich dort oben drüber hangeln oder so? Ja. Vielleicht. Ja, irgendwie muss man schon umkraxeln können. Also ich sehe hier nichts zum Schieben. Tät mich wundern, wenn das so extrem krass versteckt ist. Aber irgendwo. Kann man da irgendwie rauf? Ja. Schauen wir mal, was da passiert. Irgendwie muss man doch da. Muss ich da unten hingehen? Ah. Ah, das schaut doch gut aus. Das sieht doch gut aus! Na los. Ah, es sieht doch vernünftig aus. Eigentlich müssten sie sich da mit einer Hand aufschwingen können. Ah, wir nehmen alles mit. Zusätzlich lassen Sie neue Fähigkeiten erlernen. Kann man jetzt schon was erlernen, möchtest du sagen, oder was? Tatsache, gib ihm. Da tun wir gar nicht lang bei umeinander irren. Was geskillt werden kann, wird geskillt. Und da, leeres Flaschel. Sie müssen sich eigentlich jetzt da selber mit einem Arm umwerfen können, oder täusch ich mich da? Ja, da können wir schon um. Schaffen wir das oder brechen wir uns die Haxen? Also ich tät mir in echt. Abby! Abby! Moment! Leute! Alter, was machst du? Kommen Sie! Na los! Ich hab einen! Kennt ma uns jetzt wegducke? Hab schon widder genug von der Schießerei, aber der beste Hund ever. Sind alle okay? Ich bin ein bissel unentschlossen. Die Munition wird aber knapp. Darf ich verfickte Scheiße sagen? Ja. Verfickte Scheiße! Verschwinden wir von hier. Da ist ein Holzstecker. Gut, der bringt mich nicht weiter. Nimm ich lieber das Rerl. Verschwinden wir von hier. Das ist eine gute Idee. Ist da irgendwo Loot? Hat da jemand was droppt von den Affen? Da ist der Fettsack. Auch bekannt als fieser Fettsack. Liegt da was rum? Jawohl. Jawohl, können wir nochmal was craften? Ich sehe sehr viel Potenzial in diesen. Ja, der Schalli ist auch nicht schlecht, aber wir haben bloß noch einen Schuss, lassen wir's einmal, wie es ist. Immer. Warum haben wir Schwanger nicht dabei, ist meine Frage! Macht schon wieder überhaupt keinen Sinn! Das ist mit Sicherheit ein Haufen Loot, das ist mir jetzt halt aber gepflegt wurscht. Bin Pro-Gamer, brauch keinen Loot. Haben wir da? Oh, da liegt noch ein Schädel drin. Wie viel? Vielleicht brauch ich da einen Loot. Ändert aber nichts am Pro-Gamer. Das ist das Allerwichtigste. Hey, Leute! Ich glaube, hier geht's raus. Hey, People! Ich glaube, hier geht's raus. Da ist auch noch ein bisschen Loot. Da ist überall Loot. Wundert mich, dass da, ja, wollt grad sagen, es wundert mich, dass da nichts drin ist. Da, geschissen auf Loot jetzt! Meta machen! Meta oder Loot? Tut mir leid, mit dem Bizeps musst ich dir eigentlich so aufreißen und hinten noch sagen, Hulk Smash. Weißt du, was mein größtes Problem ist? Meine altersschwache Blase. In einem Monat passe ich da nicht mehr durch. Na los, Abs. Ich dachte, Ladies first. Ich mag dich, Abs. Ich bin auf der Suche nach dem blauen Licht, aber ich find's nicht. Oh, das schaut schon wieder nach Schleicher aus, ha? Mit Healing und so ein Scheiß. Das ist wie das Gewächshaus deines Dads. Eher nicht. Die Pflanzen hier leben. Stimmt schon. Guter Witz. Weißt du was? Das ist gut. Ihr braucht etwas, das euch zusammenschweißt. Erstmal. Klappe, Manny. Funktioniert doch schon. Erstmal alles zusammendreschen, was da ist. Keine Zeit für einen Scheiß da. Vollidioten. Loot da? Nein. 100 Prozent, das schaut mir dermaßen nach einer Boss-Area, oder? So ist Spätes. Ich riech's doch schon wieder bis daher. Und irgendwie hab ich ein bissel so, oh, da liegt noch was. Da fast übersehen. Da liegt wahrscheinlich noch mehr umeinander, aber das ist mir jetzt nicht wurscht. Das nehmen wir auch mit, das nehmen wir. Die Frage ist, wo wir hin müssen. Nimmst du mir einen Einkaufswagen mit? Da liegt so viel Scheißdreck umeinander, das ist Spätes. Noch eine gefunden? Jupp. Hey, ich kenne ein gutes Trinkspiel, das man mit denen spielen kann. Ich kenn auch ein gutes Trinkspiel, das heißt Bumsuff. Das gibt's aber nur für Android. Und es ist besser wie dei gestunkenes Scheißhaus-Trinkspiel. So schaut's aus. Welcher Superheld hat denn das da wieder eingestellt? Weiß kein Mensch. Oder auf? Nö. Was haben wir da sonst noch so? Da liegt was rum, das seh ich. Nein, das war bloß ein Licht. Dann liegt da was drin. Ah, was soll ich nicht? Das hätt mich ganz stark gewundert, das sagt er, was ist. Luis! Und schon ist es 9. Tatsache, sogar 3 Minuten noch. Merci für den 12, Alter. Den fünften heut, glaub ich schon. Danke dir. Kuss auf die Nuss. Bussi in das Nussi. Nicht aufs Nussi, nicht ans Nussi, ins Nussi. Das heißt, du musst quasi dann so den Mund aufmachen so, und ich schläg rein. Ist das ein Deal? Recht viel asozialer wird's nimmer. Na? Ja, wo geht's denn jetzt da weiter? Müssen wir wieder umeinander kraxeln oder was ist denn da? Die Abby ist die einzige Kraxlerin. Tja, da liegt überall Zeug umeinander. Lassen sie mich erst gehen, wenn ich fertig gelootet hab. Oder was ist mit denen? Da raufkraxeln? Ja. Da kann ich raufkraxeln. Dann? Irgendwie weiter. Nö. Hey da! Lass dich nicht nerven. Merci für den Fünfer. Hab ich dich auch schon wieder übersehen. Kuss auf die Nuss. Kuss aufs Nuss. Leute, hört jetzt mit der Donaterei auf! Das am Sonntag, sag ich schon. Am Montag war absolut utopisch. Schluss mit der Scheiße! Boberpause. Ich weiß nicht, was war. Steht irgendwie seltsam aus da. Ich weiß nicht, was weitergeht! Was soll ich machen? Ich mag den Hund streicheln. Ach, ich kann den Hund nicht streicheln. Warum kann man den Hund nicht streicheln? Ah, das schaut doch gut aus. Hätt man sehen können. Hätt ma beim ersten Mal schon sehen kennen, ich hab's net gesehen, Alter. Was is denn jetzt wieder? Dreiht total durch. So, was haben wir da? Wie kommt denn der Hund da rauf? Die Basis ist da vorn. Good boy. Keine Scars in Sicht. Sie sind da draußen. Ja. Gehen wir weiter. Oh, jetzt kommen dann. Die sind schon ein paar zage Teufel, die da so umeinander pfeifen und mit dem Pfeilbogen und so einen Scheiß, die sind schon nervig, sag ich dir, wie es ist. Die sind schon ein bisschen nervig. Wisst ihr noch, wie es war, als man hier nicht von Scars angefallen wurde? Scars. Vermisst du jetzt den Waffenstillstand? War ruhiger, Oh, da wird schon wieder ballert. Zu ruhig. Da wird schon wieder ballert. Tu mir lieber, Wir wurden nachlässig. Und sie knüpften ein ganzes Team auf. Was haben wir da? Das ist passiert, weil wir die Kinder erschossen haben. Okay, aber diese Kinder haben sie angegriffen. Was würdest du tun? Was für Kinder? Ich weiß nicht, sie nicht einfach abknallen? Tja, ich würde unsere Leute retten. Manny, das sind Kinder, es ist nicht ihre Schuld. Ja, ich schau mal bloß so. Die Toten gehen auf sie. Immer Kinder, ich weiß nicht, wo's weitergeht, aber irgendwo muss es weitergehen. Wir müssen auf die andere Seite des Zauns. Vielleicht durch eins der Gebäude? Ja, da ist halt eine Tür, ich hab's schon Wenn das letztes Mal so gut lief. Hast du eine bessere Idee, Manny? Nein, ich sag's nur. Warum müssen sie aber... Luis, Schluss jetzt! Also, ich hab ich grad schon vorgelesen. Blockiert die Tür. Triad Cookie, Bussi aufs Nussi, Dankeschön. Müssen wir woanders rein. Werden wir wohl oder übel da irgendwo rundum müssen. Oder? Was ist da los? Alter, was war denn das jetzt? Was in Gottes Namen war das? Weiß ich nicht. Und ist die so stark, dass da das Kabel schaut doch irgendwie verdächtig aus, nicht? Ja, was soll ich denn? Was soll ich machen? Manny, sieh da oben nach. Ah, ich hab's doch entdeckt schon hier. Triad Cookie, danke dir. Alter, was sind denn das für agile Motherfucker? Da geh her, ich wirf die auf, ey. Nie kommen wir selber auf, oder was ist da los? Das Kabel hat sich verhakt. Lass den oben dann. Hallo. Obergeworfen. Na bitte. Los, komm hoch. Ja, freilich komm ich hoch. Ich versuch, die Tür aufzukriegen. Sucht euch einen anderen Eingang. Cool. Vorsichtig. Was macht die Schwangere? Schmust mit dem Hund dabei. Jetzt möcht ich sehen, wie die das Seil aufgrabbelt. Das hab ich nicht mal zusammengebracht in meiner hochperformanten Sportzeit. Keine Scars zu sehen. Und die, auch wenn's nicht so ausschaut, aber die hat's gegeben vor 25 Jahren. Sehr lustig. Nein. Aber nicht mal da hätt ich's geschafft. Ich bin optimistisch. So, was soll ich machen? Grabe ich mal da auf? Geht nicht. So, dann grabe ich mal da oben. Geht tief runter. Ja, dann müssen wir wohl oder übel das Seil nehmen. Verstehen Sie? Tragen. Wir nehmen das Seil. Ich seile mich ab. Wie geht das? Ich probier das jetzt einfach mal so, das werden wir dann schon sehen, ob wir sterben. Depth Counter hat er auch schon lang nimmer. Dann mal los. Okay, das hätten wir. Ist da wer? Hallo? Ich dreh mich mal im Kreis rundum. You spin my head right round, right round, bis einer speibt. Ah, wir gehen, ja, ich bin eh schon fort. Jetzt halt einmal. Was? Jetzt hätt ich mich wahrscheinlich an irgendeine Position. Wir sind drin. Ich bin an der Tür. Schwingen können. Schwing dein Ding nach Dingolfing. Größte Wortschöpfung aus meiner Stadt. Bin ich eh sehr stolz drauf. So irgendwas? Nö. Die Vending Machines, die haben eigentlich schon. Oh, das schaut aus, als könnt man die schubsen, von der Tür wegschubsen. Na, kann man die nicht wegschubsen? Leute, es wird langsam langweilig. Ach so, wir müssen ihre Tür aufmachen. Die scheiß Schwangere ist auch noch dabei. Das ist übrigens was, das ist bei uns ein Insiderwitz, darum ist mir das jetzt so leichtfertig herausgerutscht, der Begriff scheiß Schwangere. Werde ich nie vergessen, auf dem Weg zu unserem besten Freund damals in der Unterführung war so ein Jugendgraffiti. Und da ist halt einfach scheiß Schwangere gestanden. Und ich weiß nicht warum, ich muss bis heut lachen. So, haben wir schon da. Haben wir jetzt da, weiß ich nicht, was passiert, mir lauft man so viel, es passiert so wenig. Ich bin ein bisschen, aber das wird wahrscheinlich, hätt ich mal mein Maul halten sollen, weil jetzt eskaliert's dann wahrscheinlich wieder gleich volle Kanone. Oder? Lass mich raten. Was haben wir da drin? Sieh dir das an. Oh, ein Boot. Das ist eine Bootswerkstatt. Bootswerkstatt. Das sollten wir uns merken. Nennt man Werft, du Mongo. Das Kommando sucht immer nach Ersatzteilen. Ja, der Name ist ein Ersatzteil. Oh, was haben wir da? Schauen wir, ob wir schon was bauen können. Undrownable! Den Hund hast du übrigens mit der Ellie schon umgebracht. Auf das hätt ich jetzt eigentlich gewartet, dass das Teil der Geschichte wird, aber das ist mir schon klar, dass ich das, Mein Vater fuhr auf so einem Boot zum Fischen. Wissen schon. Mir wurde jedes So, die Frage ist, was bauen wir ein? Stabilität, die schadt eigentlich nie. Kapazität interessiert mich nicht. Zielfernrohr interessiert mich auch nicht, weil ich deswegen auch nicht besser triff und Feuerstoß schon gleich gar nicht. Das ist das Schlimmste, was du wahrscheinlich gegen Dings machen kannst. Wie viel haben wir? 50. Ja, bauen wir Stabilität und dann bauen wir noch was in die Pistole hinein. Wahrscheinlich auch Stabilität, das ist einmal das Gescheite. Damit das nicht so, das wackelt ein bisschen umeinander, wenn ich das Zielen anfange und mit dem Auto aim und nein. Schulsport zählt nicht. Das war kein Schulsport. Das hab ich in How to Birger recht schön erklärt, was es war. 5 vor, hoppala, nein, das wollt ich auch nicht. 5 vor Olympiateilnehmer, so schaut's aus, mein Freund. Was haben wir da? Feuerrate, Rückstoß. Nee, Stabilität. Für Stabilität gelangt's wieder nicht. Warum nicht? Weil wir wieder zwei Ding brauchen. Gut, das heben wir uns auf, das ist mir wurscht. So. Let us have a look. Da muss ja noch irgendwo, liegt da mit Sicherheit. Da ist doch immer an der Werkbank, ist doch immer noch irgendwo Loot. Da ist Loot. Ja, da, schau her, haben wir's schon. Ah, da liegt doch halb ein wenig Loot umeinander. Ist ja klar. Ja, wunderschön. Wunderschön, wunderschön. Stabilität für die Pistole. Pistolo! Machst du Pistolo? Und Rückstoß ist zwar auch nicht schlecht. Sag ich dir, was ist, Rückstoß kostet der 30, 50, 80 brauchen wir. Aber nehmen wir erst. Oh, das gibt auch nochmal plus 25 Prozent weniger Wackeln wahrscheinlich. Oder nein, Genauigkeit. Wird dann der Kreis kleiner, mit dem wir zielen? Ja, wir werden sehen. Aber erst Stabilität. Erst Stabilität! Da, der Seoras war's. Der Seoras war's tatsächlich. Ja, ich hätte wahrscheinlich, sehr wahrscheinlich eine Schwimmkarriere vor mir gehabt. Da war ich dann so, also ich war halt noch so jung, dass ich physisch, mit meiner Physis nicht in der Lage war, mit den Erwachsenen halt mitzuhalten oder halt mit 18- oder 20-Jährigen mitzuhalten. Aber das Lustige war halt, ich mit 12 fast. Und da waren alle relativ fasziniert davon. Und dann kam ich und hab Raucher und Saufer ziemlich cool gefunden. Und dann war's halt vorbei. Mit den meisten. Ich war nie so, ich hab eigentlich viel mehr Fußball gespielt und viel mehr. Warum ist jetzt da zu? Das tät mich jetzt interessieren. Warum ist da explizit zugesperrt? Brennsuppen, Brennsuppen, Wettkampfschwimmer. Ja. Freistil. Gibt's jetzt, das wundert mich jetzt, dass dort explizit zugesperrt ist, das glaub ich nicht. Da muss einen Schlüssel geben für das Ding. Haben wir jetzt nochmal was gefunden? Will ich nochmal schnell schauen. Wo sieht man seine Schrottteile, die man jetzt gesammelt hat? Oh! Lauschmodus Klarheit. Gegner, die du im Lauschmodus siehst, werden deutlicher angezeigt. Ja, das nehmen wir. Alles rein. Und Achtung, schauen wir da nochmal. Können wir nochmal eine Rohrbombe bauen? Ja, nehmen Rohrbombe. Rohrbomben nehmen. Müssen wir dann natürlich auch mal hernehmen irgendwann. Ist ja klar. Das ist ja klar. Noch recht viel mehr werden wir da nimmer finden, schätze ich. Schätzelein, da werden wir nimmer mehr finden, du. Schauen wir nochmal, haben wir, ich hab wieder nicht aufgepasst vor lauter Scheißdreck, aber nein, haben wir nichts mehr aufgeklappt, passt schon. So! Die Frage ist, was tun wir jetzt da? Was tun wir mit dem Boot? Kannst du gucken, Boot, Alter. Ja, was sollen wir jetzt mit dem scheiß Boot? Heimtragen werden wir's nicht. Obwohl ich's können müsst. Machen wir das Tor auf. Kann man das Tor aufmachen? Ja. Das kann ich schon, weil ich bin der Hulk. Okay. Was ich mache? Einfach drauf. Dann fahr mir einer mit dem Boot ins Gesicht. Wann warst du denn das letzte Mal im Caprima? Boah, leck, das ist über 10 Jahre. Shit, tut mir leid. Super, jetzt haben wir Kurbel abgebrochen, jetzt müssen wir natürlich, jetzt muss ich mit der Schwangeren. Und jetzt? Jetzt haben wir gefickt. Da, am Arsch der Welt oben. Ja, da gehen wir. Manny, halt durch. Wir finden einen Weg aufs Dach. Wir finden einen Weg aufs Dach. Wahrscheinlich kommt mir jetzt dann noch. So, genießt du die Fahrt mit uns? Tja. Erinnere mich dran, Manny zu danken. Da ist nichts für die Tür. Ich bin froh, dass ich dabei bin. Die Schwangere kann mich ja nicht einmal irgendwo aufheben. Ich helfe lieber, als nur von so etwas zu hören. Wieso nimm ich das eh nicht mit zurück? Das kann ich doch nicht bringen. Was ist denn jetzt? Ich hab jetzt keinen Bock mehr, mit Schwangeren zum Schmatzen. Ich muss jetzt aus der Das mache ich gar nicht. Komm schon, du hast seit Jackson kaum ein Wort zu mir gesagt. Ja, jetzt fangt sie da drin, das ist typisch Weiber, Alter. Ich schätze, ich war. Typisch Weiber, die fangen jetzt mal miteinander diskutieren, aber komm, halt dei Maul jetzt. Nicht verdient? Halt dei Maul! Ich wäre lieber nicht dabei gewesen. Du sollst ja, ich kann nimmer gehen! So etwas fähig. Ich möcht schneller gehen, schneller! Mal sehen, ob wir zu Luca kommen. Okay. Mein Gott! Dankeschön. Halt die Schnauze, es interessiert mich en Scheißdreck, ganz ehrlich. Jetzt einmal daheim bleiben. Und der Sauranzen. Hilf mir da hoch? Wo? Ich mag Ideen. Ich mag Ideen. Mag i den, mag i den. Wo is denn jetzt hin? Ich find's nimmer. Hey, Schwangere! Achso, ich helf dir da hoch. Okay, ja, das is okay. Ich wirf dich. Ich hab's. Und? Deine Idee? Sekunde. Stimmt, Alter. Kommt mir jetzt grad. Jesse schreibt was Interessantes. Bin heilfroh, dass mir die abgestochen haben. Stimmt, okay, haben wir. Und in dem Moment haben wir unsere Karten verloren. Und so hat Abby uns gefunden. Mein niedriger Schwerpunkt. Ich nehme dich beim Wort. Was für ein niedriger Schwerpunkt? Bin nicht aufpassen, wo bist denn jetzt hin? Schwangeres Rind. Hätt man da nicht auch andersrum aufgehen können, oder ich steig da auf den Schrank auf und. Ah, sie kann jetzt die Tür aufmachen von der anderen Seite. Aha! Ja, fragwürdige Scheiße, eine Schwangere abzustehn, Alter. Aber in dieser. Okay, wir kommen der Luke näher. Lass mich ran, ich muss aufs Podium springen. Mal sehen. Luke näher, aber wie bringen wir die Schwangere da um? Das weiß wieder keine Sau. Da mit der Latern, du Trottel. Platzieren. Wohin platzieren? Da hin platzieren. Platzieren wir's da hin. Was genau hilft mir die Scheiße jetzt da? Ist das nicht eine Latern oder ist das ein. Was ist mit dem Kass? Da sind doch Stufen drin, ich mein, ich seh's doch. Was? Wie fahren sich die Stufen aus? Das tät mich jetzt interessieren. Werden wir halt dann da umlegen müssen. Ja, sag ich. Sehr gut. Hey, schlau. Ich fühl mich grad so ein bisschen, als wär ich wieder im. Da ist noch ein Besen drin. Ich weiß genau, wie es ist. Hundertprozentig ist da ein Besen drin. Willst du wetten? 100, ich riech's. Das erinnert mich an Owens Boot. Fusi sagt mir nämlich auch genau das, dass da ein Besen drin ist. Besen drin? Oh, finally. Pistolenmunition. David versus Goliath. Trainingsbücher enthüllen neue Verbesserungszweige. Schau hin. Eine umfassende Chronik der Guerillakriegsführung. Dr. Anna Orloff. Okay, das heißt, wir haben ein neues Skilltree freigeschaltet. Jawohl, und zwei Pistolenschuss. Da lassen wir gleich einmal hinten rein. Lass den mal hinten rein, damit nichts passiert, ne? So, was haben wir da? Das ist so kein Bösewicht drin. Das kann ich nicht glauben. Ja, das kann ich nicht glauben. So, was gibt's für Skills? Let me see some skills. Wetten, dass ich's gleich wieder bereue, dass wir die. Ah ja, natürlich fährt da rechts wieder ein neues Skilltree rein. Messer anfertigen. Fertige zwei Messer an, mit denen du bei den meisten Gegnern lautlose Kills durchführen kannst. Du kannst sie auch benutzen, um dich aus dem Griff eines Klickers zu befreien. Fuck. Natürlich hätt mer's brauchen können! Lauschmodus, Bewegungsgeschwindigkeit. Schaut da überhaupt nicht. Bewegungsgeschwindigkeit mit gepacktem Gegner. Ah, auch stark. Stark ist, wenn man so grabt, dann kannst du schnell ins finstere Loch ziehen und umbringen. 50 Prozent mehr Movement Speed. Schnellere Bewegung in Bauchlage. Das, was haben wir da? Mehr Messer anfertigen. Ja, die letzten zwei ein bisschen useless. Und da fangt's jetzt offensichtlich wieder an, so zu werden wie im ersten Teil, dass man für lautlose Kills, also von hinten hingehen, abstechen, ein Messer braucht. Und das dann weg ist. Das hab ich eigentlich scheiße gefunden und das hat mir eigentlich ziemlich gut taugt, dass das im zweiten Teil bei der Ellie zumindest nicht mehr so ist. Die Frage ist jetzt, wo geht's hin? Wo müssen wir hin? Schmeiß den Anker oder was weiß ich. Da kann ich da umspringen. Nein, wir sind dann da raufgekommen. Na, warte mal. So, gib diese. Gib diese. Hä? Hulk strong. Hulk smash the ladder. Okay. Okay, sieht gut aus. Sieht gut aus, ja, aber Seil hab ich durch Zufall auch gefunden. Das hab ich nicht gewusst, dass das gibt. Was mach ich jetzt mit dem Seil? Kann ich mi da neischwingen? Schwing di mal. Ja, wie lang ziehst du, wie lang is denn das Seil? Schmeißen wir das jetzt hin? Schmeißen wir das hinten? Schmeißen wir das drüber? Ja, freilich machen wir das, wir nicht blöd. Easy, oder? L3, Tipp. Gut. Wirf das Seil über die Laufplanke. Gute Idee. Ich weiß nicht, das Seil hat irgendwie einen Schlaganfall. Ich weiß nicht, da mein ich, geht der Wind aus. Bin mir nicht sicher, aber ich glaub, von der Kurbel geht der Wind aus. Bin unschlüssig. Die Frage is, was tun wir jetzt da? Ja, das war der eigentliche Plan. Also, funktioniert schon, okay. Ja, ich glaub, wir haben ja grad den ersten Bug im Spiel gesehen. Nach über 14 Stunden Playtime, keine Ahnung. Geh tief runter. Geh tief runter. Schlimm mit der Höhenangst? Besonders wenn ich runtersehe. Interesting detail. Eine Abby hat Höhenangst. Nice to know. Eventuell kann man am Schluss eine Entscheidung treffen. Wie? Nämlich so schlimm wie es geht. Da kann sie jetzt noch so sympathisch daherkommen, wie sie will. Da sind sie. Manny, wir sind gleich da. Okay. Smith, Paz und Manny. Die Basis endlich. Fast geschafft. Wir können bestimmt über die Gleise. Sollen wir erst vom Dach runter? Bitte. Da hinten müssen wir. Das ist ein meilenweit, oder? Bist du besoffen? Es ist schwer vorstellbar, dass du Angst vor was hast. Ich bin nicht so furchtlos, wie du denkst. Jetzt hör auf. Deine Operation, das könnte ich nie. Hätte zu viel Angst, es zu vermasseln. Glaubst du, mir geht's anders? Nun ja, mein Dad hat immer gesagt, du wärst seine beste Studentin. Echt jetzt? Tja, du meintest ja immer, er wäre ein Idiot. Komm. Ich weiß nicht, wie ich da jetzt grad draufkomm. Alice, oh, braves Mädchen. Aber wird auch Zeit, dass ihr das hinkriegt. Wenn man mit die Fieß voran geboren wird, ja, hat man für ganz kurze Zeit mal seine Mama als Hut auf. Mann. Denk mal drüber nach. Wenn wir zu Hause sind, hau ich mich auf die Couch, zieh mir einen Film rein und sauf mich ins Koma. Das hört sich richtig gut an, aber das interessiert mich jetzt auch einen Scheißdreck. Weitermachen, was hat's geheißen? Und eigentlich kann man sie das jetzt da einmal fragen, weil sie ist ja auch grad schwanger. Was ist eigentlich, wenn Leute, hier runter. Was ist eigentlich, wenn sie jetzt da schwimmen geht? Ist sie dann eigentlich... Stell dir vor, du bist grad im Bauch und deine Mom geht schwimmen, ist sie dann so eher sowas wie ein U-Boot? Oder ein Neoprenanzug? Okay, wir folgen den Schienen. Die führen uns zum Hauptweg der Basis. Gefällt mir nicht. Ich weiß. Haltet die Augen offen. Können wir über die Mauer? Ich wüsste nicht wo. Ruhe. Da sind mehr von denen. Das sind Gegner. Okay. Okay, A2 Birger, kein Dummschiss mehr. Was? Achtung, im Gebäude gegenüber vom Wohnwagen ist ein Safe. Was für Wohnwagen, Alter? Wohnwagen wo? Was für Wohnwagen? Wo steckt man jetzt da? Was haben wir eigentlich? Ich sehe keinen Wohnwagen. Ich hab da bloß einen Holzladen. Schauen wir mal, wer da hinten ist. Hab ich sowas wie ein Leis. Oh, das sind wieder. Ja, gut. Ja, da können wir uns ja im Gras viere schleichen. Das ist ein Taucher-Anzug. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Schnauze, den sehe ich gar nicht. Was ist das da? Oh ja, den können wir mal tauschen. Die können wir mal tauschen. Die ist besser als unsere. Was haben wir da? Was ist denn diese? Flasche. Okay, Pistolenschuss können wir auch brauchen. Oder sonst was herin? Ah, das wird sowieso wieder zum Schießen. Kriegen wir die lautlos irgendwie down? Oh. Ja, na schon ziemlich close. Wie viel sind es denn? Zwei hab ich gesehen. Einen links, einen rechts. Okay, lass mal noch. Oh, da hinten sind sogar, oh, da hinten sind vier. Okay, also die ersten sollte man lautlos killen. Ich weiß nicht, wie wir's machen, aber irgendwie muss es gehen. Und dann noch mehrere vielleicht gegenüber, aber nö. Jetzt warten wir mal, dreht euch mal um. Dann gehen wir mal da hinten in den Waggon. Ja, oder warte mal. Haben uns die schon gesehen irgendwie kurz und sind auf der Suche, oder was ist mit denen? Die drehen sich halt auch mitten unterm Geh immer wieder mal um, gell? Ja, schleichen wir uns einmal vier. Hey, wenn wir sterben, dann sterben wir, gell, bitte! Was hätte uns das jemals interessiert? Eigentlich schon. Frag ich mich. Oh. Ja, einen können wir vielleicht, aber es dauert so lang, den umzulegen, weißt schon, aber wir haben ja Mates dabei, vielleicht sind die so schlau wie die Mates von der Ellie, die wo dann auch von hinten hingingen und. Was, mir das Licht aus, du Trottel. Frage ist, drehen sie jetzt da wieder um oder was tun die? Ja, dann können wir einer nachgehen. Wer sind die? Sieh nach rechts. Achtung! Ja, ja, ja. Ich mag jetzt eigentlich keine Ballerei nicht anfangen, das war jetzt der Einfall. Hauptsache die da hinten drehen nicht nochmal um. Sondern wie können wir denen jetzt vielleicht irgendwie hinten nachgehen und die lautlos killen, das wär toll. Da, einer von euch geht jetzt links, einer geht rechts. Los, los, los. Ah, ihr geht's natürlich alle genau da her wahrscheinlich, oder? So wie es halt immer ist. Oh shit, oh shit. Ja, kommen wir nicht weg. Kommen wir nicht weg. Ah, das muss ja mir mal jemand sagen. Das muss ja mir mal jemand sagen. Alter, das sind halt so viele. Oh, Scheiße. Haben sie was gesehen oder nicht? Ja, haben sie. Hey, hier sind Wolves! Was los, Feigling? Sascha! Keine Munition, los! What? Da ohne. Hinten nehmen wir noch Munition mit. Verpisst euch. Das ist garantiert was drin. Ja, was sich schon rentiert hat. Rentiert. Vielleicht machen wir einmal Gebrauch von der Rohrbombe. Schauen wir mal, ob die kommen. Alle da hin. So, und ja. Auch mit. In der Hocken ein bissel, ja, genau, genau, genau. Sehr schöner Platz. Und stirb. Fein. Wo ist der nächste? Sehe keinen. Da hinten ist noch einer. Die packen wir uns alle. Da hinten auf dem Container ist jemand gestanden. Du brauchst ja wirklich lang, um die Leute zum Erwürgen mit deiner Scheiße. Man kann nur 18 Schuss mitnehmen. Ich mach jetzt da nochmal so eine Rohrbomben testen, Kinder. Ja, aber das war gut geschossen, ey, für das, dass ich seit einem Monat kein beschissenes Gamepad mehr in der Hand gehabt hab und vorher seit 20 Jahren nicht, war's gar nicht so schlecht. Oder? Wenn das kein Like nicht wert ist, das dann sowieso mit Zeit, wenn, dann weiß ich es auch nicht. Los. Die Frage ist jetzt, wo ist der Rechte da hin? Oder kann ich jetzt wieder abspringen und keiner sieht mich? Nein, nicht. Probieren wir's. Ich schleiche durch das hohe Gras. Hurz. Schatz. Oh, oh. Andere da hinten dreht sich jetzt einfach bitte mal nicht um. Hallo? Nö. Ja, da hast du eine Scheißposition ausgesucht. Da sieht dich nämlich auch keiner langsam sterben. Bei ihm kann man schon lassen. Bin ich zufrieden mit mir selbst, sag ich dir, wie es ist. Sag ich dir, wie es ist. Möchte ich nichts anderes hören, jeder, der was anderes sagt, ist ahnungslos. Ja, ahnungslos. So, was haben wir jetzt da? Steigst jetzt du wieder. Warum kann ich da nicht durch die Steine durch, du Arschloch? Ja, was soll ich jetzt mit der da oben? Muss ich sie runterschießen, oder was? Na, doch nicht. Versteck mich hinterm Baum schon hin. So breit bist du doch gar nicht. Wollt sehen, ob das geht. Anscheinend ja. Feinstes Pro-Gaming, Kinder. Feinstes Pro-Gaming. Wir schleichen uns an. Ja, ja, wo du mir anschaust. Hab ich die nicht schon dreimal umgebracht da, die Alte? Weiß nicht. Fallt aber auch schnell zusammen. Muss man auch sagen. Muss man auch sagen. Die droppen alle relativ viel Munition, das muss man auch mal dazu sagen. Okay, das war absolutes feinstes Pro-Gaming. Einmal haben wir einen Schuss abgekriegt, aber mei. Das war unerwartet. Ich sehe keine mehr. So, graben wir da mal auf. Da mag ich auf. Auf geht's. Was kann ich da machen? Ja, da geht's weiter. Schau hier. Hier oben. Ist da hinten noch was zum Looten oder so? Aber ich seh da sowieso bloß Pro-Gaming, da brauchen wir nichts looten. Da brauchen wir mir nichts looten, da brauch ich nicht mehr Rohrbomben für euch Kasperl. Kasperl! Suppenkasperl, trauriger! Komm schon. Da, wo ist die Schwangere schon wieder? Wo ist denn der Hund jetzt da aufgekommen? Ist der Treppen gestiegen oder was ist mit ihm? Ja, armer Hund. Nein, so schön, so schön flauschig schon. Oh Gott, bin ich schon wieder. Was? Da bin ich die große Knarre aus, damit nichts passiert. Hier durch. Hier durch. Was ist jetzt? Na, duck dich halt. Jetzt ist Rohrbombenzeit. Da kannst du jetzt einmal davon ausgehen. Wir werden angegriffen! Alter, hat's dem grad einen Unterleib weggerissen? Oh shit. Es sind zu viele! Verdammt! Zurück! Nein! Nicht entkommen lassen! Mir geht die Munition aus! Wo sind die Gegner jetzt? Shit. Jetzt nicht los! Das Letzte, was du siehst, sind wir. Was? Das wollte ich nicht. Gehen wir, bevor noch mehr von den Freaks kommen. Heilige ist kein anderer Batman. Ich liebe euch. Heilige ist kein anderer Batman. Bereit? Gut, dass ihr da wart. Wieso, was passiert denn da eigentlich? Was muss ich? Ach, ich hab einen scheiß Stecker in der Schulter. Deswegen verblüht die langsam. Ah! Ich hab mir so gar nicht gesehen, ich hab nicht gecheckt, was das Symbol da unten heißt. Ja, weiß ich eh nicht mehr. Leck mir am Arsch. Da, was ist mit ihm? Er hat einfach nix, da ist nix mehr da. Da ist er. It's gone. Gegner, blub, gone. Hat sich schon rentiert. So, Alter, was ist? Warum nimmst du die doppelläufige Schrotflinte mit? Die kann man brauchen. Da, Benzinkanister, lauter gute Sachen. Natürlich wieder nicht. Was ist jetzt da? War das der Abschnitt? Da, ja, der Arme! Oder was ist denn das? M14? Keine Ahnung. Wird's wohl überleben. Ich hab nicht mehr gewusst, was das Symbol Zeig mal die Hand. rechts unten bedeutet. Dass man auf R1 drauf Alle da. muss, aber sie wurde dort Pfeile reingesteckt. Alter, Zero Deep. Was ist, was Problem? Was Problem? So, wisst ihr, was ich jetzt tue? Ich geh jetzt unfassbar schnell bieseln und ihr sagt mir dann, was passiert. Was da? Tor aufmachen! Lasst sie durch! Na, was? Dein Rücken. Drück so fest du kannst, okay? Scheiße. Ich hab nichts gespürt. Hey, wir haben zwei. Er hat eine Schusswunde an der Hand. Hey. Du warst gar nicht schlecht. Fast schon ein Kompliment. Lass dir helfen. Bleib, Ellis. Komm mit, hier lang. Sitz. Bin da. Das war ziemlich viel Blut, oder? Was ist passiert? Schon. Meine altersschwache Blase hat leider entleert werden müssen. Das wird wieder. Was ist mit Stuhl? Ja, ich hab mir schon gedacht, nichts Wichtiges passiert. Die sind heim. Wo ist die Schlange? Hey, wen haben wir denn da? Hey, auf geht's. Oh. Das ist Ellis. Der Doggo. Komm, Ellis. Braves Mädchen. Doggo namens Ellis. Danke. Diese neuen Rekruten. Ich traue ihnen nicht. Danke nochmal, Leute. Hey, Manny, wart mal. Du hast doch Kontakte. Weißt du, was los ist? Was meinst du? Wir sind hier seit drei Tagen stationiert und es passiert einfach nichts. Dann solltet ihr uns wohl für die Abwechslung danken. Komm schon, du schuldest uns was. Hör dich mal um. Okay. Wir melden uns an. Wahrscheinlich ist sogar so krass gemacht, dass alle die Leit, die ma da sehen, dass ma die alle in die Gegner-Encounter mit der Ellie irgendwo umgebracht haben. Das war heftig. Wenn da nicht irgendwo, aber wir haben ja schon oft einmal doppelte Gegner und so weiter gesehen. Auch jetzt halt wieder bei den Scars-Typen. Ich glaub, die Tussi, da hab ich viermal umgebracht. Was gibt's für uns? Luis! Bussi aufs Nussi, Dankeschön. Ginti, die hab ich total übersehen. Jetzt wieder ein Resub. Blutz Zare Mare, 1,16 Jahre. Shut up and take my money. Da hast du Bier Geld. Bussi aufs Nussi, Ginti, mir ist wieder ein Resub. An Drumble, die hab ich übersehen. Den Hund hast du übrigens mit der Ellie schon umgebracht. Den hab ich doch schon gesehen. Ich erinnere mich schon wieder. Was haben wir da? Was ist da los? Hey, Abby. Hey, Abby. Ist Isaac da hinten? Wo ist denn schon wieder? Nur Carl mit den Frischlingen. Okay, danke. Wo ist der Isaac? Wer sind denn die alle? Ich weiß nicht so ganz, schon wieder nicht so ganz. Ich kenn hier überhaupt keinen. Du? Neue Rekruten, bla bla bla. Kromi! Abby, komm mal kurz. Habe die Ehre, ein gutes neues Jahr, Birger. Merci dir ebenfalls. Jetzt sind wir mit den letzten sechs Last of Us Streams von dir durch und sind wir up to date. Ja, das so ist recht. Merci, Weitermachen, Gegner, wo? Merci dir. Ich hoffe, es war einigermaßen unterhaltsam und keine absolute Todesqual zuzuschauen, wie ich eigentlich 9 von 10 mit einem hinschieße. Was ist da? Hat sich da jetzt eine spontane Menschenmenge gebildet, dass ich nicht durchgehen kann, oder was? Da ist mir irgendwo angezeigt worden, ich kann mit irgendjemandem schmatzen, aber ich weiß nicht mit wem, ich weiß nicht, was ich hier tue, ich weiß nicht, wer ich bin. Da kann ich schmatzen. Das ist der Isaac. Ist der Isaac eine Sie? Hallo? Ja? Wegen dem Hinterhalt. Wo war das? Ungefähr hier. Bei den Lagerhallen. Ich fühl mich ein bissel lost, muss ich ganz ehrlich sagen, mit der Abby so. Weil da die ganze Vorgeschichte irgendwie fehlt, das Einzige, was wir wissen. Ich bin jetzt erstmal still. Wir schauen mal. Luis, nochmal merci. Wer ist der eine Dislike? Wir brauchen mehr Post. Ich weiß nicht. Vielleicht ziehen wir ein Team. Oh, da kann man reingehen, schon. Meld dich. Ich krieg jetzt, weiß ich nicht, ich kann ein Pflaster brauchen. Mir hat da jemand einen Pfeil in den Depp geschossen. Ich meine, nicht vorhanden. Sieht schlimm aus, was, Doc? Ist nicht so schlimm. Halt still. Okay. Ja. Scheiß dir in die Hosen. Oh, sogar im Krankenhaus looten. Ist das dann Diebstahl oder ist das? Nein, ich hab keine Zeit jetzt zum Schmatzen halt einmal. Haben wir eh schon wieder so viel Zeit verplempert. Ich weiß, es ging alles so schnell. Hätte aber schlimmer Was haben wir jetzt da? Wenn man vom Teufel spricht. Sie haben wir doch auch umgebracht, oder? Wie geht's dir, Menon? Die Doktorin da. Nur noch ein paar Farbige. Stiche und ich bin so gut wie neu. Ja, ja, freilich. Okay, Leute, ich darf gleich noch mehr ausfahren, weil ich geschissen auf schwanger sein. Hey, Mel. Entspann dich. Klar doch. Hey, könnt ihr beide kurz mitkommen? Ich bräuchte Hilfe. Klar. Nicht weggehen. Ich bleib hier. Ganz entspannt. Der Herr Raster schreibt, Alter, wenn mir das jemand gespoilert hätt, wär ich ja ausgerastet. Was denn? Konntest du dich ausruhen? Ich werde bald zum Westside Hospital abfahren. Wir haben den Teil ja schon gespielt mit der Abby, mit der Ellie, wo wir den Hund, die wissen schon. Und wo wir die Schwangere Wie geht's Mel? umbringen. Ich mein's ernst. Die Werte des Babys waren etwas erhöht, aber kein Grund zur Sorge. Jemand sollte Owen Bescheid sagen. Der Bora Bayer schreibt, der eine Dislike ist bestimmt der Kacknubbe, über den wir nicht reden. Ja, ich glaub nicht. Ich glaub nicht, dass der noch zuschaut. Ich muss euch beiden was zeigen. Ja, glaub ich, schaut schon sehr lange nimmer zu. Kommt mit. Oh, uns wird was gezeigt. Was wird uns jetzt gezeigt? Es kommt jetzt wieder irgendeine asoziale Scheiße. Herzlichen Glückwunsch. Ist das alles unsere? Ja. Und es werden stündlich mehr. Was da drin stinkt, Alter. Sag nichts zu Mel, okay? Wie der Willy zwischen. Nora. Nein, sag's nicht. Jetzt noch nicht. Komm her. Was kommt denn jetzt? Wer ist in dem Leichensack? Oh, Scheiße. Es ist Danny. Who the fuck is Danny? Wo ist Owen? Der liegt daneben. Ich weiß es nicht. Vor ein paar Tagen wurden ein paar Scars beim Yachthafen gesehen. Danny und Owen sollten nachsehen. Und heute Morgen haben die Wachen Danny am Grenzzaun gefunden. Er kam zu Fuß zurück, mit einer Kugel im Bauch. Pinches Scars, hijos de puta. Isaac sprach mit ihm, bis er starb, aber soweit ich weiß, wird keine Einheit dorthin zurückgehen. Und was ist mit Owen? Hast du Isaac gefragt, was los war? Ja, ich hab's versucht. Aber er sah mich nur komisch an und sagte, ich soll nicht drüber reden. Und das heißt Klappe halten. Owen ist vorsichtig. Ihm geht's bestimmt gut. Wo ist Isaac? Ich sag ihm auch nichts. Zuletzt war er wohl in den Apartments. Okay, ich werde mal nach Mel sehen. Also, sag mir Bescheid, was ihr rausfindet. Ja. Weißt du, was da jetzt abgeht? Mann! Warum hat Isaac keinen Suchtrupp für Owen losgeschickt? Vielleicht hat er und Nora weiß es nur nicht. Scheiße, das hoffe ich. Da geht jetzt einfach so ein bissel ab, wer ist der Danny? Keine Ahnung, da haben wir zu wenig Playtime mit der Abby et cetera. Wir suchen Isaac. Er ist drin. Geht rein. Danke. Hab ich jetzt wieder mehr Dusel verstanden, dass das da weitergeht. Da hab ich jetzt eigentlich nicht damit gerechnet. Was geht, Leute? Habt ihr Zeit für ein Spiel? Weißt, wer ist der Isaac? Wer haben die alle? Keine Ahnung. Wir wollen zu Isaac. Deswegen, da hab ich als Spieler noch keine Bindung dazu aufgebaut. Ich kann nichts dafür, dass ich so gut bin. Ist klar. Was ist jetzt da? Muss ich mich jetzt hinsitzen zum Karteln? So kann man's natürlich auch entlang ziehen. Wer oder wo ist der Isaac? Da hinten wahrscheinlich. Da was, da ist was. Das hier fehlt mir echt nicht. Taschenfaster. Interessiert mich nicht. Irgendjemand pulvern. Nach diesem Morgen. Was ist mit denen? Wäre ich gern mal kurz mit denen allein. Verständlich. Sind das gefangen genommene Scars oder was ist mit denen? Keine Ahnung, was ist da drin? Ah ja. Haben wir wieder bei irgendwelche Kannibalen oder wie läuft der Hase? Nein. Die haben richtig Angst vor mir. Ja, werden schon irgendeinen Scheißdreck gemacht haben, keine Ahnung. Wer bist du? Bist du Klofrau? Hey, Abby. Wir müssen hoch. Isaac ist da drin. Na. Weißt du, wie lange? Ich soll ihn holen, wenn ihr da seid. Kommt. Sir, Abby und Manny sind hier. Komm, Pipi, zu! Komm, Pipi! Komm, Pipi! Pipi, nein! Lass ihn nicht einschlafen. Ja, Sir. Gehen wir hoch. Hab gehört, ihr hattet Schwierigkeiten? Keine Verluste bei uns. Nur ein paar kleine Kratzer. Bei denen sah es anders aus. Das würde ich gern öfter hören. Die Basis war noch nie so voll. Morgen wird's noch voller. Es kommen noch mehr Einheiten. Was ist los, Buzz? Diese kleinen Gefechte. So geht das nicht weiter. Wie dann? Ein neuer Waffenstillstand? Aber wie schnell würde irgendein Arschloch auf deren Seite oder einer von uns das Ganze versauen? Nein. Wir müssen sie alle vernichten. Sir, es gab schon Angriffe auf die Insel. Nicht solche. Nicht mit allen. In ein paar Tagen kommt ein Sturm. Wir werden ihn zur Tarnung nutzen. Ihr beide führt die erste Welle an. Wählt die Leute aus. Fangt gleich an. Ich will Owen. Wann kommen er und Danny zurück? War das wieder Nora? Keine Geheimnisse in der Salt Lake Crew, hm? Ist Owen okay? Soweit ich weiß. Und warum wurde dann kein Suchtrupp losgeschickt? Nicht schon wieder Essen! Er hat Danny erschossen. So wie es aussieht, um einen Scar zu beschützen. Bullshit. Wie bitte? Doch nicht Owen. Das kann nicht sein. Du meinst also, Dannys letzte Worte an mich waren gelogen? Sir, wenn sich das rumspricht, ist Owen tot. Wenn er Verräter ist, ja und? Wird er einfach abgeknallt. Dann hört besser auf, euch das Maul zu zerreißen. Ich werde ihn suchen. Ich bringe ihn her. Wir gehen der Sache auf den Grund. Der Sturm kommt doch erst in ein paar Tagen. Nein. Wir haben nur diesen einen Versuch. Und das ist wichtiger als wir alle. Und viel wichtiger als Owen. Wenn er auftaucht, na schön. Im Zweifel für den Angeklagten. Und wir gehen dem auf den Grund. Ich brauche dich, Abby. Ja? Grafik von ihm, wie er ausschaut mit die Hoor und so weiter, ist richtig krass. Ja. Verstehe. Gut. Sieh dir die Pläne an und mach dein Team klar. Geh was essen. Wir reden später. Das ist halt wirklich richtig krass gemacht. Das ist so nah an einem Film, das ist brutal. Also es ist ein Film natürlich, aber ihr wisst schon, was ich mein. Owen hätte Danny nie wegen einem Scar gekillt, nicht wahr? Was? Nein. Abby. Nicht. Ich bin morgen früh zurück. So lange musst du mich decken. Isaac macht dich zur Sau. Nicht vor dem Angriff. Er braucht mich schließlich. Wenn Owen da draußen ist, wie willst du ihn bitte finden? Ich weiß, wo er ist. Hör auf! Ich bring dich um. Was? Ja, das ist das Gspusi von ihr, deswegen das richtig. Hör auf! Okay. Warum kommst du nicht rüber und genießt die Aussicht mit mir? Klasse. Der Hammer. Komm schon. Für die Höhenangst erklärt. Sind wir echt hier raufgekommen, nur damit du dann auf den letzten Metern doch noch kneifst? Ja. Ja, es hieß nur, ich soll hier rauf, also. Okay, hier ist der Plan. Du schiebst deinen Arsch hier rüber, setzt dich auf den Rand oder du gehst hier auf den Kindersitz und genießt die Aussicht. Wir haben doch Training. Wirklich? Wir können also nicht ein einziges Mal schwänzen? Nein. Willst du drüber reden? Es ist schon spät. Ja. Okay. Nein. Mach das nicht, es ist zu hoch. Oh mein Gott. Weißt du, ich kann so einfach nicht mehr weitermachen, Abby. Owen, ich mein's ernst. Ich mach Schluss mit dir. Owen. Ich liebe dich, Abby. Nicht! Owen! Oh mein Gott. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Muss ich jetzt da irgendwas tun, oder? Ja, tatsächlich. Ja, für jemanden mit Höhenangst. Abby! Ich bin hier, du Arschloch. Du bist gesprungen? Und ich hab's verpasst? Ich dachte, du ertrinkst. Und du wolltest mich retten? Nein. Ich wollte nur sichergehen, dass du ertrinkst. Ich hab da was ziemlich Krasses gefunden. Was? Du wirst mir wohl folgen müssen, um es zu sehen. Ich hab irgendwie das Gefühl, als tät mer Owen, wir müssen zurück. Teil 3 anfangen. Keine Sorge. Erst musst du das sehen. Owen. Ich komm ja eh schon. Was wollen die denn tun? Einen Haufen Fireflies verjagen, die sonst nirgends hin können? Nein, ich will's nicht rausfinden. Es fühlt sich irgendwie an, als tät mer grad mit dem Spiel anfangen. Oder mit dem DLC oder irgendwie, ich weiß auch nicht. Irgendwie fügt sich das nicht so cool ein. Muss ich irgendwie leider gestehen. So, wo schwimmen mir jetzt da hin? Das merken mer uns einmal, weil ich das Gefühl hab, mir haben natürlich auf der Was ist das hier? Ich weiß nicht. Wollen wir weiter? Scheiße, ja. Vielleicht sollten wir uns einen Weg merken, weil ich das Gefühl habe, dass wir mit diesem Weg nochmal schwimmen müssen, wenn wir ihn suchen. Zoos. Bloß für Fische. Klappe. Sieh dir das Jungtier an. Und das ist auch die Stelle, oder, wo man die Ellie dann. Punkte. Wir haben keine Punkte. Sie sind braun. Ja, das sind Seelöwen. Nein. Nein, du hast keine Ahnung. Ich weiß, was ich gesehen hab. Mit meinen Augen. Wo gehen wir jetzt hin? Gehen wir weiter, komm. Ah! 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 Hilf mir mal damit. Ich wollt grad sagen, wir wissen, wie eine. Oh, hammer mir jetzt im Stadion, oder? Was ist das hier? Na, das ist eindeutig eine Art Theater, bloß für Fische. Das ist sowas wie SeaWorld, oder? Bist du jetzt ein Hahn? Was? Ich bin ein Wolf. Das ist mein Geheul. Laberstift. Auf aufs Boot. Sag ich von, oh. Glaubst du, das Segelboot gehörte zur Show? Nee. I have a feeling. I have a feeling about some sexy time on a boat. Very nice. Hier sind Kindersachen. Bestimmt war eine Familie hier. Sieh dir die Zeichnung an. Sexy Time Inc. I fucking guarantee it. Was wohl aus ihnen geworden ist. Aber vielleicht gingen sie zu den Wolves. Ich weiß nicht, vielleicht so jetzt. Von Scars getötet. Welches Kind zeichnet so Szenen? Ich hätt zum Psychiater geschickt, wenn du mich fragst. Ja, ich kann mir die ein bissel viere spulen. Ja. Wurstfach. Da. Löwen in den Wurstfach. Was ist jetzt der Plan? Okay, genug von diesem Boot. Nein, nicht genug von diesem Boot. Geh mit rein! Na, Lust auf den restlichen Fischzoo? Meinst du, es gibt noch mehr zu sehen? Das wollte ich dich auch grad fragen. Na klar. Auf geht's. Ich wollt jetzt da, ich hab aber nix drucken können am Bett, gell? Da kann ich jetzt nicht noch schnell sagen, hey, komm mal da wieder rein, ich muss was zeigen. So. Wo ist denn hin? Wo ist denn hin? Hallo? Wenn ich da jetzt reinspring, frisst mich dann ein Orca? Nein, die haben ausgebrochen. Okay. Wo ist denn hin? Hallo? Wurstfachverkäufer? Hallo? Ich hab nicht gesehen, wo er hingelaufen ist. Ja, wieder unten lang. Und weiter, oder da vielleicht auch. Uh, ja, da ist ein Loch. Das ist gut für uns. Ja, da seh ich Potenzial, da ist es wieder finster, da können wir einspringen. Da, heb mich mal auf da. Ich seh's ja eh. Meinst du, du kommst da durch? Ich bin in dem Aquarium, in dem du mit der Hilf mir da hoch. Abby alle, mit der Ellie alle umbringst. Da waren wir mit der Ellie auch schon, ich erinnere mich, ja. Ah ja, eine ins finstere Loch, da hat noch nie was gefehlt. Du. Ja. Okay. Ach du Scheiße, gar nicht übel. Hab gestern 180 Pfund gestemmt. Ja, klar. Ich hab gestern 180 Pfund ins Weiße Haus geschickt. Also, wir sehen uns schnell mal um und dann kehren wir zurück. Schnell umsehen, zurückkehren. Da, was haben wir da? Was ist denn du wieder? Ja, Blauwal. Oh mein Gott. Wow. Sieht man nicht jeden Tag. Grafik schon wieder brutal. Dass das auf der PlayStation 4 möglich ist, ist ein absolutes Wunder. Absolutes Wunder. Schön, der Baum hängt im Wohnzimmer. Muss ich jetzt irgendwas looten, oder? Ich weiß nicht, warum. Aber ich mein, natürlich schmeck ich bis daher, was das da ist, so jetzt da. Wie dick ist das Glas? Wie dick ist das Glas? Aber das Baby-Orcas. Fischis. Da ist ein Aquarium im Boden. Kannst du dir vorstellen, was hier mal los war? Lachende Kinder, die rumlaufen. Ja, jetzt kommen wir. Eine andere Welt, was? Sie versuchen halt Sympathiepunkte aufzubauen mit der Abby, aber ich sag das, wie es ist, ich schaff es nicht. Die kann nur so nett, ich schaff's nicht. Ja. Du hast aber auf der Vierer nix vom Game gehört, die PS4 war zu laut. Max Spielecke. Ja, das ist schön und gut, aber was soll denn Max Spielecke? Ich beanspruche diesen Ort. Er gehört mir. Heute zu meinem Alter. Besuchen erlaubt. Oh, bist du sicher? Nicht so ganz. Ich werde abwarten, wie nett du zu mir bist. Du bist ein Arsch. Kein guter Start. Ich wier net warm damit. Weder mit ihr noch mit em noch mit irgendjemandem von dene anderen Affen da. Der Capricorn fragt, er versteht den Abschnitt nicht ganz. Ganz einfach, der Spieler soll Sympathie mit der Abby aufbauen. Und was soll ich jetzt da tun? Da ist ein Zettel an der Wand, den lese ich jetzt, dann komm ich wieder und dann soll's weitergehen. Was haben wir da? Hello. Kinder, wenn ihr das findet, will ich, dass ihr wisst, dass ich euch nichts vorwerfe. Die Seraphiten verkauften sich gut. Ich verstehe, warum ihr dachtet, ihr hättet es bei ihnen besser. Im Boot ist etwas zu essen und Wasser. Nehmt es und verlasst diesen Ort. Ich weiß, dass ich euch zu sehr kontrollieren wollte. Ich wollte unbedingt, dass ihr beide sicher seid. Ich hoffe, ihr versteht das. Ich konnte keine Antibiotika finden. Ihr sollt beide wissen, dass ich euch liebe. Ricky, pass weiter auf Max auf. Das schuldest du ihm. Dad. So. Und da drin ist also Max Spiel-Dingsbums. Oh, ja, jetzt kann man. Vorher hat man da nicht reingehen können. Kann man jetzt reingehen? Versperrt. Versperrt. Was soll ich machen? Geh ma zu em hin, magst schmusen, ich zeig dir mei Kahe. Gut, das soll's net sei, keine Ahnung. Scheint nicht. Was haben wir da oben? Kann man da mal raufgehen? Gehen wir mal rauf und um rundum. Capricorn schreibt: Und wie soll das gehen, nachdem sein Joel, den wir Stunden im ersten Teil gespielt haben, einfach erschlagen hat und keine Ahnung, was mit der Ellie noch so anstellt? Ja, das ist ja das, warum mich die Phase da jetzt grad nicht abholt. Idee, damit sie auch die Regeln brechen. Ja, natürlich hat sie ihr Motiv. Warte ab, wie viel Ärger wir nachher dafür bekommen. Ha, dir gefällt's. Jetzt haben wir die Wohnung. Sei doch still. Also, wie wär's mit Owen, du hattest recht. Danke, dass du mich an diesen Ich weiß nicht, was er labert. Wir kriegen jetzt natürlich da so eine Phase hergeschissen, er ist ihr Liebhaber, sie haben ein Pärchen, bla bla bla. Und um das Motiv zu erzeugen, warum wir an Owen jetzt retten. Oh, was ist mit dem? Was ist da los? Oh Gott. Ist das der Papst? Ob das wohl unser Kapitän ist? Shit. Dad, ich bringe Max von hier weg. Er kann nicht sein ganzes Leben lang in diesem verrottenden Gebäude eingesperrt sein. Hier wird er nur deine Schwächen annehmen. Als die Soldaten Mama umgebracht haben, hast du nur zugesehen wie ein Feigling. Was für ein Vorbild bist du? Du hättest wütend werden sollen. Du hättest ihnen Schmerzen zufügen sollen, sie rächen sollen. Ich will, dass Max sieht, wie es ist, wenn Leute sich für das einsetzen, was sie wollen. Wenn sie bereit sind, etwas aus ihrem Leben zu machen. Die Welt ist schlecht. Es liegt an uns, das zu ändern. Nur in der Schwäche finden wir wahre Stärke. Vielleicht kommen wir eines Tages zurück. Falls ja, hoffe ich, dass du nicht immer noch nur auf deinem blöden Stuhl herumsitzt. Das mit den zwei Kindern und mit dem Vater seh ich in Staffel 2 in der TV-Serie schon richtig vor mir, dass das da eine ganze Folge gewidmet kriegt, genau wie es in Staffel 1 die zwei schwulen Prepper waren. Die eigentlich nicht im Spiel vorkommen, aber du holst einmal, der Joel ist ja Freund von den zwei und da holt er einmal Ressourcen her und so weiter. Und dann wird aber die ganze Geschichte von den zwei Schwulen erzählt, die im Spiel so gar nicht vorkommt, sondern nur durch Briefe lesbar ist. Merkt euch meine Worte, für das da drin kriegen wir in Staffel 2 eine ganze Folge, wo das Schicksal von dem Vater und den zwei Kindern gezeigt wird. Hundertprozentig. Sprengi schreibt, die Folge war aber auch 10 von 10. Das war das erste Mal, dass ich zur Birgerin gesagt hab, das ist das erste Mal, dass wir dieses Schwulen-Dingsbums-Thema seit sehr langer Zeit, wie soll ich sagen, so verkauft wird, dass man nicht auf den Sack geht, und das war eine extrem gute Folge, sag ich auch. Kriegt 10 von 10 von mir. Seine Kinder haben sich den Scars angeschlossen. Scheiße. Tja, das Gute ist, wir haben die Schlüssel. Die Serie ist generell eine 10 von 10, das stimmt, weil sie sich sehr nah am Spiel, also wirklich eins zu eins am Spiel halten, ganz ehrlich. Wieso schließt man sich freiwillig den Scars an? Außer mit dem Aussehen von der Abby, Ellie, Entschuldigung. Ich find, dass die Schauspielerin, das hört sich jetzt extrem an, aber so fünf vor Down-Syndrom ausschaut. Also ganz komisch. Da wo ich mir denk, so, das, Wir haben Kontrollpunkte gesprengt. Der Schauspieler vom Joel, der passt gut. Das ist nicht dasselbe. Sehr gut. Ich sag ja nur. Sag solches Zeug ja nicht im Stadion, okay? Okay, schon gut, schon gut. Bill war im Spiel. Ja, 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 die waren beide. Ja, der andere war nicht im Spiel. Egal, aber Probierst du die eigentlich Schlüssel? haben die zwei Oh, ja. nicht a ganzi Folge verdient. Sagen mer's so, wie's is. Eigentlich net. Aber es lockert die Serie net auf. Und die Gschicht war gut erzählt. Wer da net am Schluss von derer Folge da sitzt und mindestens ein Tränchen vergießt, is a herzloser Hurensohn. Das Malen muss ewig gedauert haben. Ein emotionales Arschloch. Und ich bin normalerweise bekannt dafür, ein emotionales Arschloch zu sein. Muss man vielleicht auch dazu sagen. Oh ja, hinab ins finstere Loch. Der Gurkentornado schreibt Ähnliches, es is a gute Schauspielerin. Das hab ich damit net gesagt. Ob's a gute oder schlechte Schauspielerin is, die schauspielerische Leistung von ihr in der Serie is absolut in Ordnung. Aber sie schaut aus, als wär's 5 vor Down-Syndrom. Is einfach so. Bloß nicht, du willst da runter. Komm schon. Owen. Wo wird The Last of Us gestreamt? Wo war das? HBO, glaub ich. Versprochen. Das war's dann. Einfach nicht runterschauen. Da können wir uns nach dem Stream gern nochmal ein bisschen unterhalten. Weil bis jetzt, ich mein, Story und so weiter, ich find, das is ziemlich krass im zweiten Teil. Ziemlich viel lesbisch, ziemlich viel schwanger, ziemlich viel Mana-Weiber und lauter so super. Gibt's eigentlich einen starken Mana-Charakter in dem ganzen Spiel da? Weiß nicht, Digi. Und so. Und das fühlt sich schon wieder ein bisschen unter die Nase gerieben an, muss ich ganz ehrlich sagen. Muss ich einfach ganz ehrlich sagen. Nichtsdestotrotz ist es ein unfassbar gutes Spiel. Grafik, Storytelling, Cutscenes, Sounddesign, Gameplay, fucking everything is wahnsinnig gut. Aber die Wokeness schwimmt schon ein bisschen mit, so is es net. Wow. Ja. Der Bierschors, hab da noch nix gesehen, was mich in irgendeiner Weise emotional nur ein bissel berührt, is ja nur ein Game. Da is so viel falsch in dem Satz, Mister Bierschors. So viel. Siehst du das? Sie sind wirklich gepunktet. Also da kann keiner was dafür, außer du selber. Ja, ja. Der Tommy hat noch nicht recht viel Screentime gehabt, den kann ich nicht als starken Mana-Charakter bezeichnen. Ja, ihr seid finally. Kann man jetzt bitte mal das Vegeln anfangen? Sky, Prime und Apple TV. Auf Prime gibt's das auch? Ach, ich hab's ja auf Prime angeschaut, was bin ich für ein Vollidiot? Ich hab weder Apple TV noch Sky. Gara! Merci für den Resub. SQL lernen ist scheiße, ich schau lieber einen Birger-Stream. Nein. Select Birger from User where Name is gleich Birger. SQL fertig. Es ist das, oder? Du findest mich abstoßend. Komm schon, Abs. Es tut mir leid. Hey, sag das nicht. Red mit mir. Ich weiß, alle Spuren sind kalt. Aber Joel ist immer noch da draußen, weißt du? Ich weiß. Was soll ich tun? Gehen wir zurück. Wir können weiter trainieren. An die zwei jetzt oder nicht, oder? Hä? Geh schon mal vor. Er scheint ein netter Kerl zu sein. Was ist mit dir? Ich werde noch eine Weile bei den Robben bleiben. Au, jetzt ist er gekränkt. Es tut mir leid. Ich sagte doch schon. Sag das nicht. Jetzt muss er nur wieder zurückschwimmen, oder was? Was, wenn Owen woanders ist? Er ist dort. Gehen wir vom Dach runter, bevor uns jemand sieht. Kann ich dir das ausreden? Nein. Wir wissen nicht, was passiert ist. Ich muss ihn finden. Ich meine, wenn er Danny getötet hat. Scheiß auf Danny. Schade, dass Owen ihn vor mir erwischt hat. Wow, Abby. Es ist echt nett, dass du mir hilfst, mich wegzuschleichen. Einigermaßen interessiert mich, muss ich ganz ehrlich sagen, ob was jetzt da passiert ist, warum der Owen den Danny erschossen hat, auch wenn ich nicht weiß, wer der Danny ist. Folge einfach der Sonne. Ich begleite dich. Oder umdreht. Ich weiß, was ich tue. Wir haben wieder bei meinem Namensproblem. Es sind zu viele Scars in der Gegend. Aber gut. Lenny, bitte. Ich find, der Part jetzt da zirkt sich ein wenig. Weißt du wie? Hier runter. Wir haben, wie viele Fights haben wir gehabt? Zwei. Drei. Einen mit Clicker. Hey. Zwei mit den Scars. Danke. Hierfür? Einer war ein bisschen rapide, einer war okay. Ja? Du bist ein guter Freund. Ha, komm schon, Abs. Du weißt, ich hab's nicht so mit Gefühlen. Deswegen fühlt sich irgendwie so, als würd das Spiel wieder von vorne gehen. Was ist da? Da sin keine Stacheln rum. Wieso kann ich da nicht drüber? Hilfst du mir oder muss ich da die Stange aufgraben oder was mit dir? Komm. Sieht gut aus. Ja, wirf mich. Na los. Das fühlt sich jetzt irgendwie ein bisschen in die Länge gezogen an so. Es funktioniert jetzt grad nicht, dass sie mir plötzlich als ein Hauptcharakter verkauft wird. Wünsch mir Glück. Wenn du ihn findest, und ich sie spielen muss. Schlag ihn nicht zu fest. Ich geb mir Mühe. Es ist 10 nach 10. Im Ernst. Pass gut auf dich auf. Bis dann. Herzlichen Glückwunsch. Okay. Richtung Sonnenuntergang. Tja, Richtung Sonnenuntergang. Tja, Kinder, ich habe das Gefühl, da werden wir uns am Freitag durchbolzen. Wer am Freitag um 20 Uhr nicht dabei ist, ist selber schuld. Das ist ein bisschen schade jetzt. Das muss ich ganz ehrlich sagen, das ist das erste Mal, seit wir The Last of Us 1 spielen und allgemein The Last of Us spielen, ist das nun das erste Mal, dass ich so ein bisschen unzufrieden bin. Ja, bin ich unzufrieden. Machen wir so. Zack, zack, zack. Looten wir da noch ein bisschen umeinander und dann drücken wir auf Speichern, hab ich das Gefühl. Schauen wir vielleicht, wenn noch relativ zeitnah was passiert. Oh, wir haben einen Haufen Munition. Oh, da wird schon wieder geschossen. Ah, halt, stopp. Da gibt's noch das andere Gebäude zum Looten. Da schauen wir schon noch schnell rein. Jeder Loot ist wertvoll, aber es scheint mir so, als würde es hier nicht reingehen. Also nichtsdestotrotz, ich war grad wirklich schockiert, dass es schon wieder 10 nach 10 ist. Es ist ja nicht so, als, es macht, das Spiel, das Gameplay ist einfach brutal. Das wird auch nicht langweilig. Stinkt hier so. Das Deckungsgameplay und die Abwechslung zwischen Viecher und Zombies und so weiter. Und wir unterhalten uns nach dem Stream sowieso noch ein bisschen. Morgen kommt übrigens Season 2 auf dem DayZ-Server. Und Luis, merci für den 12er nochmal. Schluss jetzt mit 12er schmeißen! Der Klingler, es bekam ein Prosit, neuer Monat! Ja, Klingler, Bussi aufs Nussi. Ich sag jetzt dann gleich im Abschluss zu alle ein herzliches Dankeschön. Dann schauen wir mal, wo wir sind. Geht's da schon los mit der Schlägerei? Oder müssen wir erst wieder in das finstere Loch hinein, oder was ist der Plan? Ja, ich hör's schon. Da wird umeinander geschossen. Ich kann es hören. Ich sag euch was. Spiel, naja, also haben wir eh schon gespeichert. Also, ja, mach einfach trotzdem neue Spieldaten, ist auch scheißegal. Sag ich dir, wie's ist. Machen wir diesen hier. Machen wir diesen hier. Meine Damen und Herren, für alle, die sich wieder davonschleichen, ich bedanke mich fürs Zusehen. Ich hoffe, Sie hatten Spaß, bevor Sie sich schleichen. Kuss auf die Nuss und den Like-Button nicht vergessen, wenn es Ihnen gefallen hat. Aber auch wenn es euch nicht gefallen hat. Einfach so. Aber was dasselbe ist. Habe an die, die sich jetzt schleichen. Ja, jetzt ist das erste Mal der Zeitpunkt gekommen, finde ich, wo das Spiel ein wenig nachlässt. Weil mir die Abby nicht zahlt. So blöd, wie es sich anhört. Die können nicht hergehen und mich sechs Streams, 6 mal 2 Stunden ungefähr, 10, 12, 14 Stunden lang mit der Abby spielen lassen, einen Joel umbringen, einen Hauptcharakter aus dem ersten Teil, mir einen ultimativen Hass auf die Abby schieben lassen, ist ja sowieso klar. Und mir dann die Abby als Hauptcharakter hertun und mir da jetzt halt versuchen, danach, wie soll ich sagen, Sympathie aufbauen zu lassen. Luis, merci dir. Ja, aber viele Leute schreiben schon wieder, warte ab, chill. Mach ich. Wir werden dieses Spiel fertig. Das war jetzt kein, oh Gott, ich hab keinen Bock mehr, spielen wir was anderes, sondern wir werden das fertig spielen. Das muss irgendeinen Grund haben, warum das Ding Game of the Year wird und warum's hart gefeiert wird. Aber ich riech schon so ein bissel, warum manche sagen so und manche sagen so. Ich riech's. Die Woke-Geschichte, versteh ich. Und ich glaub, dass es wahrscheinlich besser funktioniert hätte, wenn man die Abby anders einführt und dann zwei Geschichten immer öfter abwechselnd spielt und nicht 14 Stunden lang die Ellie spielt und auf einmal bist Abby mit der ganzen Vorgeschichte, sondern immer wieder. Also du siehst einmal die Geschichte aus der Gruppe und dann die Geschichte aus der Gruppe, immer wieder. Und der zweite Teil hätt eigentlich so enden müssen, dass sie en Joel umbringt. Und du am Schluss da sitzt und dir denkst, what the fuck? Und nicht schon in die ersten 3 Stunden. Es ist halt jetzt halt extrem schwierig, mit der Abby Sympathie aufzubauen, geschweige denn überhaupt irgendwas aufzubauen, was mich interessiert von ihr. Schwierig grad, find ich. Geht's mit Sicherheit einigen von euch auch so. Luis, musst halt ein wenig überziehen. Das tun wir am Freitag. Weil das ist halt wieder Freitag da. Deswegen hab ich auch am Freitag angekündigt, um 20 Uhr spielen wir The Last of Us 2 weiter. Und da bin ich dann auch hoffentlich ein etwas fitter unterwegs und dann geht auch mal eine Stunde oder zwei länger. Das Spiel ist perfekt, so wie es ist. Ja, das sagst du so, aber Geschmäcker sind verschieden hier, Marvel Maniac. Ganz einfach. Das hat der Sprengi auch gemeint, Abby zwischendurch mal einführen und Joel an Schluss killen. Ja, oder die krassen Sachen, die können dann auch mittendrin passieren. Aber ich tu mich, also dass der Joel, also ich spiel beide Geschichten von der Ellie und von der Abby und in der Gruppe werden aufgebaut und in der Mitte vom Spiel bringt Abby en Joel um und dann ist die zweite Hälfte vom Spiel der Rachefeldzug von der Ellie. Da kann jetzt, glaub ich, wirklich passieren, was will. Ich werd immer, immer mehr Sympathie für die Ellie haben. Außer sie drehen mit ihrer natürlich völlig ab, dass sie voll das Arschloch wird und so. Wer weiß, ich lass mich gern vom Gegenteil überzeugen. Wir werden sehen. Wir werden sehen. Wir werden es auf alle Fälle fertig spielen. Wie weit wir sind, weiß ich nicht. Ich denke mal irgendwo zwischen 50 und 60 Prozent vom Spiel. Also wir haben ja schon noch einiges vor uns. Deswegen kommt auch am Freitag der Stream, damit wir einmal mehr Meter reinbringen. So, ganz wichtig ist für alle DayZ-Spieler, wer meinen Server noch nicht gesehen hat, Birgers Busenbude, los geht's. Jeder ist herzlich willkommen, gibt en Haufen Mods. Und für die Leute, die schon davon Bescheid wissen und immer wieder regelmäßig spielen, es sind immer, also es sind Vormittag schon 10 Leute auf dem Server, Nachmittag sind's dann so 20 und auf die Nacht 30, 40 und mehr. Morgen passiert Folgendes. Also, sobald ich mit Arbeit et cetera fertig bin, ich sag einmal später Vormittag, spätestens Mittag, kriegt der Server ein Passwort und ist dann erst einmal kurze Zeit nicht oder eine Zeit lang nicht erreichbar, weil ich Season 2 installieren werde. Das heißt, mehrere Mods, ein paar neue Mechaniken, ein paar Einstellungen ändern, et cetera, et cetera, für die erste Season 2 und sie wird wahrscheinlich heißen Season of the Helch. Und was da noch alles zum Tun gibt und alles, was dazukommt, das erzähle ich euch dann morgen im Discord. Natürlich ausführlich. So, na, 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 bitte, Leute, bitte nicht. Bitte. Pombeere, merci dir, ich sag eh schon nix, das sind eh immer die üblichen Verdächtigen. Der Part hat mich nicht abgeholt, aber egal. Hauptsache, der Manni bleibt in Erinnerung. Gruß aus Straubing. Pombeere, Kuss auf die Nuss. Gruß zurück nach Straubing. Merci dir, 25 sind zu viel. Schmidi, wie die erste Season 2. Ja, gut, stimmt. Im Prinzip Season 1 heißt Looten und Bluten. Season 2 heißt, keine Ahnung, Hunt the Helch, HTH oder Helch Hunt oder keine Ahnung. Wir werden sehen. Und kommt ein bissel was, wie soll ich sagen? Machst du einen Stream, wie du das machst? Na, da muss ich zu viel sensible Daten herzeigen, die keinen was angehen. Außerdem ist das wahrscheinlich, wenn ich Pech hab, sehr viel Try and Error. Björn, was ist da los? Hat man da heute schon gesagt, dass du der Beste bist? Irgendwie hab ich das Gefühl schon. Wenn nicht, dann nicht jetzt. Bist der beste YouTuber ever. Vielen herzlichen Dank. Das ist sauber zu übertrieben und du weißt es. Und so richtig als YouTuber darf ich mich gar nicht mehr bezeichnen, haben wir auch schon oft drüber gesprochen, weil irgendwie, ich mache ja fast eigentlich nur noch Streams. Aber das wissen die, die noch da sind. Oder es kommen ja doch auch ab und zu mal wieder neue Leute dazu, so ist das nicht. Björn, ein 20er ist sauber zu viel und du weißt es, Kuss auf die Nuss, Dankeschön. Mach weiter so, ich habe nicht vor aufzuhören. Mach bitte mal einen Short vom Mani. Da ich morgen halt, wie gesagt, nicht recht viel Zeit hab, wenn, dann morgen auf die Nacht vielleicht noch, wenn ich nach dem DayZ-Gedöns dann noch Bock hab. Aber meistens ist es so, wenn ich neue Sachen daherbring, dann geht das wieder nicht, geht das wieder nicht, geht das wieder nicht. Und dann sitz ich vor dem Server wieder bis tief in die Nacht, bis die ganzen, dann despawnt da wieder irgendwelche neue Items und dann muss das wieder angepasst werden und keine Ahnung. Deswegen versprich ich mal noch nix, aber der Short wird kommen. Einfach nur, es ist ja nicht viel Arbeit, so ist es jetzt auch nicht. Ich muss halt Bock haben. Spiel mal Beer Factory. Was ist denn Beer Factory? Kenn ich nicht. Kennst nicht. Luis, schon wieder mit dem Sechser. Wünsch dir noch einen guten Abend bis Freitag. Luis, den wünsch ich dir auch. Kuss auf die Nuss. Hauen Sie sich hinein. Freitag, 20 Uhr. Jetzt zum dritten Mal. Am 19. Januar wird das Indiana Jones Game von Bethesda Machine Games enthüllt. Echt? Da ist es Zeit für Birger besenft. Da ist es Zeit für Birger besenft. Am 19. Januar. Lass mich mal schnell luren, was ist das für ein Tag? Da könnt ihr mal Gift draufnehmen. Das haben wir beim GTA 6 Trailer auch gemacht. Ich mein, selbstverständlich bin ich großer Indiana Jones Fan. Ich bin damit aufgewachsen, genauso wie mit die alten Star Wars Filme et cetera. Und genauso gibt's für mich ja nur drei Indiana Jones Filme. Der neue ist eine absolute Frechheit. Und ich hab gemeint, der vierte war schon eine absolute Frechheit mit dem Kristallschädel-Alien-Gedöns. Aber der neue ist noch fünfmal schlimmer. Leck mich bloß am Arsch. 19., wann ist das? Nächster Freitag. Was ist mit denen? Wir schauen uns den Trailer an, das machen wir genauso wie beim GTA 6 Trailer. Verzeihung. Luis, also ja, hab ich schon vorgelesen, hab ich im Chat schon vorher gesehen. Der YouTube-Superchat, der hängt aber, manchmal hängt der Vollgas nach und manchmal seh ich ihn in meiner Donation-Liste, bevor er überhaupt im Chat, du weißt der Teufel, was das wieder ist. Was für Senf und Krautbauer, wer nicht weiß, was Birger besenft ist. Da schauen wir uns, ich sag einmal, Sachen an. Es kann ja eigentlich, kann's alles sein. Hauptsächlich es ist was, was mich interessiert. Ja? Und das Indiana Jones Spiel von Bethesda interessiert mich sehr wohl. Genauso wie GTA 6. Und da haben wir uns einen Trailer angeschaut und Birger besenft heißt nichts anderes wie, das ist mein Reaction-Format. Ich geb meinen Senf dazu. Daraus wurde Birger besenft. Ich glaub, es ist einigermaßen verständlich für alle. Wir werden uns den Trailer anschauen in einem Zug. Ja, ich versuch natürlich da so wenig zum Labern, wie es geht, und nicht auf Pause zum Drücken. Und dann schauen wir uns den Trailer nochmal an und dann werden wir ihn auseinandernehmen, so gut wir können. Je nachdem, wie groß, ist bloß ein kurzer Teaser, ist mir eigentlich scheißegal. Und ich glaub, der Indiana Jones, erstens, ich interessiere mich dafür, zweitens auch fürs Spiel dann natürlich auch und auch für die Filme. Da glaub ich, bin ich in der Lage, ein bissel was dazu zu sagen und ein bissel was man auslesen kann und was das werden kann und so weiter und so fort. Wir werden sehen. Schauen wir uns einfach an. Und dann soll da im besten Fall, ich sag, das wird ein Stream, ja, also das machen wir live miteinander, inklusive Chat et cetera. Und danach wird dann ein Video draus. Darum ist das kein normaler Stream, der dann 4 Stunden dauert oder 2 oder 1, sondern da wär ich ganz dankbar drum, wenn das ein Video wird, das dann, ich sag einmal, im besten Fall 10 Minuten dauert, maximal eine Viertelstunde, 20 Minuten. Das mit GTA war schon wieder sauber zu lang. Da haben wir eine halbe Stunde umeinander gelabert. Und das soll die neue Art von Video-Content werden auf dem Kanal. Das vielleicht ein bissel andere Leute in die Community wieder einbringt und so weiter. Und da tät mich natürlich interessieren, wie sagen wir, Spiele, die rauskommen, ist eh klar. Filme eventuell auch oder Serien, wir wollten eigentlich auch die Fallout-Serie, den Trailer wollten wir mal besenfen. Den wollte ich eigentlich auch diese Woche angehen, aber da ich nicht so viel Zeit gehabt hab und eh schon am Freitag einen Stream drin hab und der Podcast geht auch wieder weiter und der DayZ-Server läuft und die Season soll irgendwie eingestellt werden, et cetera, et cetera. Aber kriegen wir schon hin, eins nach dem anderen. Ich hab schon den Vierer nicht verzahlt. Nein, Vierer hab ich auch schon nicht verzahlt. Gut, dann, Alter! Servus und merci für den Stream. Leute, niemand braucht sich bei mir bedanken, dass ich hier einen Stream mache. Das ist das Allerwichtigste. Der Einzige, der Dankeschön sagen muss, bin ich. Ich sage danke. Kuss auf die Nuss. Der Marvel Maniac schreibt, einmal drüber nachdenken, Joel hat Ellie nur aus reinem Egoismus von die Fireflies rausgeholt. Sogar die Ellie war deswegen pissed auf ihn. Wer war selber schuld an dem, was ihm passiert ist? Die Abby war zwar absolut brutal, aber ihre Gründe waren nachvollziehbar. Er hat ihren Vater gekillt, ich mag sie auch nicht, aber ich versteh sie und ihr Part im Spiel war absolut klasse. Ja, das ist genau das, was ich auch grad gesagt hab. Trotzdem wier ich mit ihrer nicht warm, weil sie zu spät eingeführt wird. Ich hege seit 16 Stunden einen absoluten Hass auf die Abby. Weil ich net weiß, warum sie ihn umbracht hat. Ich mein, natürlich kann ich's mir einigermaßen denken, die ganze Zeit schon, aber sie hat ihn umbracht. Und 16 Stunden sitzt sie da und hasst Abby. Und jetzt versuchen sie mir erstens mal ihre Geschichte unterzujubeln. Die ist nachvollziehbar, warum sie den Joel umbracht hat. Und jetzt versuchen sie mir eine sympathische Abby zu verkaufen. Ja, so läuft das nicht. Too late, Zug abgefahren. Der Basti schreibt: Habe die Beere hier, raus aus der Schicht und noch eine Nachschau-Squad, schon wieder nicht live dabei. Kruzifix, Basti. Schluss jetzt einmal mit der Nachtschicht. Schund. Indie auf dem Amiga, The Fate of Atlantis war das Ding auf dem Amiga, oder? Nein, der Amiga, das war kein Amiga mehr, der Amiga hat das nicht darstellen können, glaub ich. Oder? Watzi, gute Nacht. Du Lump. Habe die Ehre aus der Nachtschicht, bis morgen, Nachschau-Squad. Erstmal generelle Grüße an den Nachschau-Squad. Kuss auf die Nuss, auch ihr. Ich bitte wie immer um einen Kommentar. Schreibst rein, was schreibst rein, weiß nicht. Erzählst mir eine Geschichte, was du heut in der Nachtschicht erlebt hast. Oder warum du im Nachschau-Squad bist und nicht im Vorschau-Squad. Und ein Like lass da und dann bin ich glücklich. Klar, mir jetzt schon wieder. Ich komm auch grad aus der Spätschicht. Die scheiß Schichtarbeit muss jetzt einfach mal irgendwann aufhören. Ja, werds alle mal selbstständige Schichtarbeiter und kennts euch selber aussuchen, wann Schicht Anfang, wann Schicht Ende und wie viel das verdients. Weisheiten des Wonglers. Wongler-Weisheiten. Birger Kacknub-Shirt wo? Herr Gattonero, das ist eine berechtigte Frage. Es wurde noch nicht freigegeben. Das ist in der Überprüfung. Mein eigens hab ich schon bestellt. Das müsst morgen oder übermorgen kommen. Aktuell ist es nicht im Shop. Wenn das morgen nicht im Shop, warte mal schnell. Ich mag eigentlich jetzt nicht schon wieder über Merchandise schmatzen, aber warte mal. Berechtigte Frage. Vielleicht ist es mittlerweile auch schon freigegeben. Ich kann mir nicht vorstellen, dass Kacknub. Nein, steht noch unter Überprüfung. Dann muss ich morgen meinem Kontakt schreiben, dass das gefälligst freigeben sollen. Wollen sie T-Shirts verkaufen oder nicht? Wann kommt mal wieder ein Kruzifix? Ja, Gurkentornado, da hab ich ganz furchtbar schlechte Nachrichten für Sie. Das weiß ich nicht. Ein Kruzifix kommt dann, wenn wir ein Birger besenft machen und der Trailer scheiße ist. Fate of Atlantis auf dem Amiga 500, 11 Disketten. Für das bin ich dann zu alt. Ich hab das dann im Nachhinein auf dem PC gespielt. Birger, ich kann am Handy nicht kopieren und einfügen. Magst meine Frage noch lesen? Danke schon mal. Ja, da halt, stopp, noch eine Frage. Wie hast du das mit deinem Internetproblem rausgefunden und was hast du dagegen gemacht? Ich hab Privatstreams gemacht, hab mir das angeschaut und irgendwann hab ich dann halt gemerkt, rechts unten, was hab ich dagegen gemacht? Die Quali vom Stream runterdraht. Und rausgefunden hab ich es übers Statistikfenster. Mal schauen. Übers Statistikfenster, und da gibt's verschiedene Daten, die dann drinstehen mit die ausgelassenen Frames per Netzwerk oder halt per Systemframes. Oder übersprungene Frames durch Kodierungsverzögerung. Und da haben wir jetzt 21 von 530.000 sind übersprungene Frames, das heißt, wir haben 21 FPS im ganzen Stream bis jetzt verloren, das ist gar nix. Das ist nicht einmal 0,1%, gar nix. Und durch Renderverzögerung 40. Das war halt mei. Irgendwann rutscht dann einmal ein Frame durch, dann fehlt nix. Aber ich hab dann rausgefunden, es waren die ausgelassenen Frames im Netzwerk. Und dann hab ich mir schon gedacht, so, darum ist es so random. Es ist meine Internetverbindung. Wenn mein Upload spackt, wenn irgendjemand, was weiß ich, die Internetleitung mag grad kurz nicht oder ist einfach schlecht beieinander am Abend mal, kommt einmal, es kennt ja jeder mal, das Internet spinnt einfach. Ey, it is what it is, was möchtest dann machen? Und dann fangt das bei euch zum Ruckeln an. Und was ich dann noch rausgefunden hab, ist, das mag ich halt dann, wenn wir um 8 da sind, ausprobieren. Ich kann die Qualität, die Zahl 24.000 kbps, also 24 Mbit, kann ich während dem Stream einfach runterdrehen, ohne dass ich den Stream ausmachen muss und wieder anmachen muss und alle fort sind und ein neues Video draus entsteht und lauter so ein Scheiß. Einfach die Quali runnterdrehen. Also beim nächsten Mal, wenn ich wieder mit 20 FPS unterwegs bin und ihr sagt's mir das, deswegen seh ich das da auch nicht. Ja, ich schau ja nicht mir selber zu über YouTube, also über die Internet, sondern ich seh mich selber im OBS und wenn da nix ruckelt, dann weiß ich, in der Regel ruckelt bei euch auch nix. Aber wenn's Internet natürlich spackt, dann krieg ich das nicht mit. Dann wird in Zukunft Quali ein bissel runnerdraht und dann müsste sie sich eigentlich fangen. Und ansonsten wird auf 1080p runnerdraht und Qualität runnerdraht. Und wenn dann 6 bis 12 Mbit nimmer gelangen, dann muss ich den Stream ausmachen. Weil dann mag's Internet generell grad nicht. Der Michael schreibt: Hast du den Trailer zu Fallout London gesehen? Ja, ist zwar nicht Mod, aber wäre das trotzdem nicht mal was für einen Stream? Weißt du, was bei denen Spiele das Problem? Ich meine, ich hab sehr viele Stunden in Fallout, ich weiß sehr genau, wie Fallout funktioniert und wie lang Fallout dauert. Fallout is halt so e Gschicht, des is halt wahrscheinlich widder e 50 bis 100 Stunden Schinken. Un des san schwierige Spiele für en Stream. Mir kenne mol einischauen, bewundern, anspielen, e, zwo Mol, aber es is halt nix zum Fertigspielen, do werre mer narrisch, des schaffe mer net. Sepp-Spieler schreibt, Kabel oder Glasfaser? Kabel. 250er Leitung gibt's bei uns im Land, mehr gibt's da nicht. Teeny Weeny schreibt, alles klar, danke dir. Bitteschön. Birger, ich kann am Handy nicht, also hab ich schon gelesen, ich hab halt koi Schicht, hab frei, Alter. Der Tom Mulkowski hat alles richtig gemacht. Der Matcher, Indiana Jones and the Last Crusade war auf dem Amiga. Last Crusade weiß ich auch noch. Das war eins der ersten Spiele, die ich jemals, neben Monkey Island, die ich jemals zu Gesicht gekriegt hab bei meinem früheren Nachbarn Anfang der 90er. Da war ich 5, 6, 7 Jahre alt und hab keine Ahnung von nix gehabt. Naja. Mir brauchen erst en „Kennst en Schmiedbauer Mani?“ Sound. Okay. Ich seh schon, ich hab einiges zu tun. Ich kann net versprechen, also bis Freitag krieg ich die Donation Sounds auf keinen Fall hin. Das kann ich euch gleich schon sagen. Morgen bin ich wahrscheinlich den ganzen Tag mit DayZ beschäftigt, mit dem Server und mit dem Herrichten davon. Das ist mir wichtig. Ja, erstens kostet ein Haufen Geld, zweitens verlassen sich da ein Haufen Leute drauf, dass das Ding läuft, und ich will ja, dass das Spaß macht für euch. Dann brauchen wir natürlich auch ein bissel was, was wir nächsten Montag machen im DayZ-Stream. Da wird nicht einfach nur ballert, beim nächsten Mal machen wir wahrscheinlich ein Rennen. Aber wie genau, erzähle ich euch dann. Da machen wir die Tour de Busenbude. Und wenn ich mal irgendwann dann Bock hab, so schnell ich kann, es gehören wirklich einmal neue Donation Sounds. Ja, vor allem, die nicht so ewig lang dauern und nicht so nervig sind. Sind wir uns ganz ehrlich, oder machen wir Abstimmung? Lass eine Abstimmung, jetzt ist bloß noch der Hardcore-Kern da, wir haben noch über 600 Leute. Pass auf, Abstimmung. So, die Frage ist, was für eine? Es wird halt wieder passieren, dass wir nach 2 Wochen uns denken, Alter, wenn ich noch einmal Schmiedbauer Mani hören muss, bring ich mich um. Ich sag das freiweg, wie es ist. Umfrage Nummer 1. Neue Donation/Mitglieder-Sounds, Fragezeichen. Na, lass alles so, wie es ist. Ja, aber kürzere und weniger nervige. Ja, komplett nei. Mit „Ja, komplett nei“ mein ich, der René ist überholt. Ja, das stimmt wirklich. Irgendwas, ich weiß es auch nicht. Ich druck jetzt einfach mal Umfrage starten und schauen wir, was rauskommt. Achtung, das müsste da angezeigt werden, da hab ich mir sehr viel Mühe gegeben. Sehr schön. Ihr könnt im Chat jetzt abstimmen, haut's rein. Eigentlich interessiert mich bloß, brauchen wir neue Sounds? Wollt ihr neue Sounds? Ja oder nein? Wir haben „Ja, komplett nei“ mit 59 Prozent. Also nein, lass alles, wie es ist, sagt keiner. Das sagen 10 Prozent. Es sind von 50, was waren jetzt? Das springen von 50 Stimmen auf 80. Je mehr Leute das da übrigens mitmachen, desto besser. Da herum sind wir. Kann ich das irgendwie aufklappen? Ja, könnte ich. 92 Stimmen, da geht mehr Leute. So um 4 ist noch, drum haut's euch rein. Herr Marvelmaniac, hauen Sie sich ebenfalls in einen Kuss auf die Nuss. Der René muss raus, Alter, da habt's recht. Der hat echt lang überlebt. Der ist bald ein Jahr und 3, 4 Monate da drin. Das ist richtig, ja. Ich möcht ja gern selber welche zeichnen, aber weißt du, wie es ist. Zeichentablet, das ist so, nach dem Jahresmerch hab ich einfach keinen Bock mehr zum Zeichnen. 160 Stimmen und die meisten sagen ja, aber kürzere und weniger nervige, und über die Hälfte sagt ja, komplett nei. Das heißt, ich bin nämlich auch für ein paar Donation Sounds, die nicht so ewig lang sind. Wie zum Beispiel, was mir gefällt, deswegen ist ja zum Beispiel immer nur der 800 Prozent Zusatzwert-Donate drin mit dem Diablo-Sound. Bling. Ja, weil der ist einfach kurz, prägnant, nervt nicht ewig. Weißt du eh, was es ist. Bot wechseln und Resub einen anderen Sound rein. Es darf vielleicht auch mal Zeit werden, ich weiß aber nicht, ob das auf anderen Plattformen möglich ist, weil ich nicht weiß, ob die YouTube-API das hergibt. Dass man für einen YouTube-Resub oder diesen, ist ja kein Resub, es ist ein Retrigger. Und darum weiß das System nicht, ist jetzt ein bereits bezahlter zweiter, dritter, vierter Trigger oder der erste, ich werd grad neues Mitglied. It is what it is. Vielleicht kann man da irgendwie einen Workaround bauen, keine Ahnung. Okay, hab schon verstanden. Neue Donation Sounds und neue Donation-Beutel. Mal gucken. Vielleicht ist wirklich der Zeit, dann brauch ich allerdings ein bissel länger, weil eventuell geht mer früher oder später wirklich mal zu Tipeeestream. Es dad eigentlich Zeit werden. Sag ich dir, was ist. Es würde eigentlich Zeit werden. So, jetzt müssen eigentlich nochmal die Ergebnisse müssen eigentlich nochmal gepostet werden, wie's ausgegangen ist. Zumindest in eurem nativen Chat da herin sieht man's leider nicht. Der Conny Grantner schreibt: Fix, ich hab seit einer Stunde aus Versehen auf Dislike gedrückt. Sorry, Birgit. Dann haben wir unseren einer gefunden. Schau her. Der 800 Prozent muss bleiben. Das ist okay. Vielleicht ein bissel umgemodelt. Weil wenn ich dann zu Tipeeestream wechsel, muss ich alles nachbauen. Alles. Alle Einstellungen, Ding, alles umeinander pimmeln. Das in OBS wieder implementieren, schauen, dass alles funktioniert. Es hat dann eine neue, theoretisch funktioniert kein einziger vorheriger Donation-Link mehr aus meinen alten Videos. Das heißt, ich muss das jetzige System eigentlich beibehalten, dass, falls mir irgendjemand einen alten Donation-Link druckt, trotzdem der angezeigt wird, weil sonst krieg ich's gar nicht mit. Es ist halt, ja. Das ist schei eigentlich am allermeisten, warum ich noch nicht schon lang gewechselt bin. Naja, gut. Können wir Donation Sounds einschicken? Streamer.bot find ich persönlich, das ist der, den du selber komplett einrichten kannst, gell? Naja. Müsst ich mich mal damit auseinandersetzen. Gibt's da kein If-Text dabei, dann nicht neu? Schmidi, das hab ich gemeint mit Workaround. Ich hab grad überlegt, so kann man nicht den Sound irgendwie selber per HTML einbauen, bei JavaScript irgendwie und dann einfach eine ganz billige If-Abfrage, wenn in dem Donation-Text oder halt in dem vorgefertigten Donation-Text drinsteht, has joined oder ist Mitglied seit, dann kann ich auseinander. Das Lustige ist ja, in meiner Listen da, die unter meinem, wo ich neben eurem Chat quasi hab mit die Recent Events. Deswegen sag ich oft, der C. Klingler ist zum Beispiel ein neues Mitglied. Da steht dann dort, C. Klingler has become a member. Und bei alle anderen steht dort, der Gara has been a member for 13 months in a row. Da kann er's unterscheiden, aber in meine Alerts drin nicht. Das ist so richtig dumm und ich versteh nicht, warum da nicht schon lang irgendjemand einmal zu Streamlabs gesagt hat, ihr Vollidioten, ich möcht natürlich, das ist in Ordnung, wenn jemand ein neues Mitglied wird, dann find ich auch das auf der Bierbank, bla, das ist cool. Aber wenn jedes Mal die ersten 10 Minuten 20 Leute im Schnitt eine Mitgliedschaft retriggern und ich muss mir 20 Mal das 15 Sekunden, 20 Sekunden Lied anhören, dann krieg ich's Kotzen. Ist das einigermaßen verständlich? Ich glaub, und das nervt, glaub ich, auch beim Zuschauen. Deswegen haben wir mittlerweile ja ganz wenig Leute in die ersten 10 Minuten und dann kannst du richtig zuschauen, wenn's so 10, 11, 12 nach 8 ist, schwappt's nochmal 30, 40 Prozent der Leute rein. Weil sie sich denken, Alter, es ist ja erst 10 Minuten sowieso jetzt mal das Gleiche, halt dei Maul. Und das ist halt, ja, muss einmal was Neues her, ihr habt recht, machen wir. Und ich sag's auch ganz ehrlich, mich nervt's auch, obwohl's mich nicht nerven sollt. Ja, weil ich in dem Moment krieg ich ja was Tolles. Aber es nervt mich trotzdem. Was soll ich machen? Find das Nüsschenlied so herrlich dämlich, aber wenn das in den ersten 20 Minuten von Stream 200 Mal kommt, nervt's irgendwann. Das mein ich damit. Und das tät ich halt gern unterscheiden können. Das ist halt, ja. Aber der Nüsschen-Song, der kann ja auch drin bleiben für Leute, die neu, für neue Mitglieder, aber nicht bei jedem Resub. Und nochmal, das bei YouTube-Mitgliedern ist ja auch kein Resub, sondern du hast einfach das, also du verlängerst damit nicht deine Mitgliedschaft, soweit ich das weiß, sondern du hast halt einmal im Monat, kannst du als Mitglied so einen Alert triggern. Einmal. Darum ist es kein Resub, sondern ist halt einfach nur, da machst du wenigstens ein bissel kürzer und dafür, die Leute schreiben mir da immer einen Text dazu. Soll das Ding da unten drin den Text vorlesen? So wie es bei den Donations gemacht ist. Dafür macht man einen Ton kürzer, es tät 100-mal besser passen. Ja, aber bis ich das wieder eingestellt krieg, dabei geht's weiter und da. Eventuell ab zu Tipeeestream, kriegen wir schon hin. Mach Never Gonna Give You Up, ja, dass auch jeder einzelne Stream von mir geclaimt wird. Da haben wir schon weniger geclaimt worden. Machen wir 3 Stunden lang Stream, läuft irgendwo 21 Sekunden lang Never Gonna Give You Up, dann krieg ich wahrscheinlich sogar noch einen Strike. Schmidbauer Moni has become a member. Was hältst du von den Bauerndemos? Erstmal welcome to the squad, merci für deine Mitgliedschaft. Schmidbauer Moni, was halt ich von den Bauerndemos? Kriegt von mir beide Daumen nach oben. Warum? Ich mag jetzt da nicht über den Politik-Scheiß labern, aber ein bissel kann ich, ich befürworte es sehr stark sogar. Warum? Weil ich mir schon sowas gedacht hab, wie die Ampel wird einfach sagen: „Na, es bleibt alles so, wie es ist.“ Und jetzt hoffe ich, dass sie in diesem Land etwas aufstachelt und anstachelt, wo es richtig abgeht. Ich sag das, wie es ist, weil diese Sprache verstehen sie nicht. Sie verstehen die Sprache nicht und halten uns alle zum Idioten. Unser Geld, unser aller Geld da herin, jeder Einzelne, der in die Arbeit geht und Geld verdient und Steuern zahlt, wird gefühlt die Hälfte da ins ganze Land verschenkt und an irgendwelche Trottel, die keinen Handstrich nicht deren und für diese Gesellschaft so wertlos sind wie ich als YouTuber. Ja? Und das sehe ich nicht ein, dass das irgendjemand gut finden kann. Da muss er sein Maul halten und dann unterhalt du die Leute. 300 Millionen nach fucking Peru für Radlwege. Milliarden von Entwicklungshilfen für Indien. Alter, die fliegen am Mond! Was brauchen die von mir? Entwicklungshilfe! Spinnst du ein wenig? Chinesen haben uns mit den wirtschaftlich 35.000 Mal überholt. Kriegen 300 irgendwas. Ich kenn jetzt keine Zahlen auswendig, aber 300 Millionen Entwicklungshilfe da, 300 da, 300. China! Seid ihr bloß noch alle dumm im Schädel? Komm, hör mir auf. Und irgendwelche CO2-Klimaschutz-Scheißgelder nach fucking Nicaragua. Was? Komm, Alter. Da gibt's eine Listen, die kannst du dir auf der Bundestagsseite runterladen und das hab ich getan. Und ein Kumpel von mir, die haben wir uns miteinander angeschaut. Da haut's dir den Vogel raus. Wo die Kohle hingeht, und da steht wirklich, ist öffentlich zugänglich, drei Spalten oder vier, bin mir nicht sicher. Da steht das Land, wo's Geld hingeht, dann so ein bis drei Zeilen Grund für was und rechts der Betrag. Das Dokument ist 48 Seiten lang oder so. Da haut's dir einen Vogel raus, wo das Geld hingeht. Und darum absolut bitte, jeder, der einen Bulldog daheim hat, los. Und nehmt alle eure Spezien mit. Und führt euch so lang auf, führt euch so lang auf, bis die Welt untergeht. Weil das ein absoluter Witz ist. Schau einmal. Da waren doch, bis zum Wochenende hin, waren doch in Ostdeutschland, ja, jetzt mal Preußen, Geschwurbel, bla, mal dahingestellt, bei denen waren Felder überflutet und ganze Städte überschwemmt und weggeschwappt und so weiter und so fort. Dann meint ein Scholz wirklich, dass er sich irgendwelche Sympathiepunkte holen kann, indem er da hinfährt, sich irgendwo vor ein paar Fotografen so hinstellt und wieder heimfährt. Das ist Witze. Das ist Witze, Herr Scholz. Hä? Das hat ein Herr Schröder vor 20 Jahren so gemacht und da hat's funktioniert. Aber Gott sei Dank sind die Leute nimmer so dumm wie vor 20 Jahren. Und die allergeilste ist der kleine Pommespanzer, unsere lustige Ricarda, die war da auch. Die ist ein paar Tage später hingefahren. Und da kannst du so richtig schön sehen, da gibt's ein Bildl. Da gibt's ein Bild, da bin ich mir jetzt hundertprozentig sicher, wenn du, pass auf, gibst bei Google ein, das Bildl sollte nämlich ja jeder gesehen haben. Pass auf, Ricarda Lang Flutopfer hab ich eingegeben. Dann gehst du auf Bilder. Richtig. Und das erste Buch, ja genau. Wart, das blend ich jetzt ein. Ich blend es jetzt ein, weil's mir scheißegal ist. Ich hoff, dass es auf die Schnelle funktioniert. Warte, weil jetzt ist es soweit, jetzt ist es mir wurscht, wer das jetzt nicht hören will. Ich verstehe es. Hilft nicht. Jetzt muss ich einblubbern. Es hilft nicht. Da kannst du jetzt zuschauen. Okay. Ja? Ich tu das jetzt schnell über den Chat drüber, weil wir sonst keinen Platz haben. Schau so. Gibt's irgendjemand auf dem Planeten, der nicht, dass die überhaupt gehen kann, ohne dass ihr jemand hilft, das, ja. Was fällt uns da auf? Gibt's irgendjemand, der erstens nicht glaubt, dass das Bildl inszeniert ist? Warum gängen die ganzen Bauerntrottel, In Anführungsstrichen, ne? Das war jetzt, wir haben ja sehr viele Landwirte hier, ich weiß das. Ich hoff, ihr versteht's, wie ich's mein. Warum han die angeblichen Bauernidioten so schlau und gängen an der Dreckpfützen vorbei? Warum? Bloß sie net. Soll ich dir erklären, warum? Die kleine Rumkugel hat ihr Leben lang, ihr Leben lang keinen Handstrich gearbeitet, kein Studium abgeschlossen, keine Lehre abgeschlossen, fucking gar nichts getan, außer sich vermutlich 65.000 Maxi-Menüs in ihren nimmersatten Mag ich mir wirklich auch noch einen Brief net bloß vom Erzbistum München einfangen, sondern auch vom Pommespanzer Berlin. Ja, weiß eh schon wurscht. Das ist die sogenannte Elite. Diese Frau hat ihr Leben lang, und das unterscheidet sie so krass von uns, ihr Leben lang alles in den Arsch geschoben bekommen und das mal fünf, was mir zur Verfügung gehabt haben in Kindheit, Lehrzeit, Studienzeit, Arbeitszeit, Angestelltenverhältnis oder an fucking Selbstständigen. Das kennt sie nicht. So, klein Ricarda, denkt sie, hey, fahren wir mal zu dene depperten Bauerntrottel und holen wir uns ein paar Sympathiepunkte ein, vor allem im Osten, weil da ist ja die AfD alles gesichert rechtsextrem. Hey, fetter Trottel im Internet! Maul halten oder gesichert rechtsextrem? Ja, dann bin ich das wohl. I don't give a fuck. Dann denkt sich klein Ricarda, ja, wie tät sich in so einer Situation jetzt eigentlich der kleine Bürger von Welt verhalten? Ja, ich pass mir jetzt natürlich dene an und geh mitten durch den Dreck. Genau das hat sie sich denkt. Weil sie nicht weiß, wie der normale Mittelstand und drunter Leute, denen es einfach nicht so gut geht, wie die sich fühlen, wie die leben oder sonst irgendetwas. Das ist an absoluter Lächerlichkeit nicht mehr zu überbieten, dass diese zwei Witzfiguren, wirklich absolute Witzfiguren, ein Kanzler, der mit „Ich erinnere mich nicht“ aus der krassesten Finanzkrise oder aus dem krassesten Finanzskandal, den dieses Land je gesehen hat, rausreden kann. Und jetzt schauen wir ihrer einmal alle ins Gesicht. So, schau ihr ins Gesicht. Sieh's dir an. Sieh es dir an. Ich wiederhole, sieh es dir an. Vielleicht können sich einige noch am Montag erinnern, oder da haben wir ab und zu, und im Discord hab ich's auch schon mal gesagt, warum ich mit den Blauen nicht so hundertprozentig konform bin, weil da sehr viel fragwürdige Personen drin sitzen. It is what it is und Blauen-Anhänger wissen das auch. Beispiel Höcke, seid mir nicht böse, den kann man zu Recht als rechtsextrem bezeichnen, weil der, wenn was zum Sagen hat, der baut KZs, ich sehe es in seinen Augen. Dass er das vorher nicht sagt, ist mir auch klar. Das heißt aber nicht, dass alle bei Blau so sind. Okay? Ich sag ja zum Beispiel nicht, dass alle bei Grün so sind. Jetzt schaust ihr ins Gesicht. Schau ihr ins Gesicht. Es gibt Leute, denen seh ich in die Augen, dass Arschlöcher sind, und es gibt Leute, denen seh ich in die Augen, wenn's dumm wie Scheiße sind und keine Ahnung von gar nichts haben. Und wenn ich mir für das eine Anzeige oder sonst irgendeinen Scheiß einhandle, ist mir das scheißdrecksegal. Was momentan abgeht, ist das Allerletzte. Und ich krieg einen Vogel. So viel zur Frage vom, was ist denn da jetzt alles passiert? Vom Schmidbauer Mani, was ich von den Bauerndemos halt. Es hat normalerweise da herin nichts verloren. Ihr wisst aber, momentan wird's langsam zu so einem richtig krassen Ausnahmezustand, dass das noch richtig krass eskalieren kann. Dass das richtig krass eskalieren kann. Und ich mir nicht hundertprozentig sicher bin, ob ich wollen würde, dass es richtig krass eskaliert oder nicht. Aber wenn die noch 2 Jahr so weitermachen, alles wird teurer. Alles. Durch die verschissene Bank. Der Strom, das Heizen, das Benzin, Fliegen. Es fliegen jetzt nicht die meisten, da geht jetzt nicht die Welt unter, wenn Fliegen teurer wird, aber es gehört auch dazu. Das Essen wird die ganze Zeit schon teurer. Was meinst du, wie teuer dass das wird, wenn die Bauern das Geld weggenommen wird und die das auf die Lebensmittel übertragen? Alles in diesem scheiß Land wird mit einem LKW umeinander gefahren. Wegen was sind die auf der Strecke? Ich glaub, wegen der Mauterhöhung und so weiter. Die Kosten werden an uns weitergeben. Dann wird's Essen noch teurer, wie es schon ist. Und man nimmt diese Gelder, nimmt man die Bauern weg, währenddessen der Bürgergeldempfänger seit 1.1., seit eineinhalb Wochen mehr Geld bekommt. Gastronomie, richtig, müssen auch wieder mehr Steuern zahlen. Lauter solche Dinge. Und die müssen zuschauen, währenddessen Leute, die nicht arbeiten wollen, und da gibt es, von denen hab ich noch gar nicht angefangen. Weil dann wär ich gesperrt. Dann hat's den Kanal die längste Zeit gegeben. Wird denen das Geld ins Arschloch geschoben und denen kannst du nicht einmal bessern. Jeder tat's genauso. Jeder tat's genauso. Während denen anderen weggenommen wird, die dafür sorgen, dass dieses Land am Leben bleibt. Wer da nicht ausrast, dem kann ich nicht helfen. Wer immer noch rot, grün, gelb, speziell rot und gelb, ich kann Ihnen nicht helfen, da ist Hopfen und Malz verloren. Da ist Hopfen und Malz verloren, Alter. Unfassbar. Unfassbar. Ist unfassbar. Ich weiß nicht, was ich da noch dazu sagen kann. Mich wundert, mich wundert. Meine absolute Hochachtung, dass diese Bauernproteste so friedlich waren, das, meine Hochachtung. Ständig her ich immer nur, ne, von Rechten unterwandert, ne, als tat's keine Linken nicht geben. Weiß ich nicht. Es ist unfassbar. So, und bevor ich mich jetzt in totalen Scheißdreck reinlaber, machen wir lieber Schluss. Weil ich's Kotzen krieg. Weil ich's absolute Kotzen krieg mit der Scheiße. Vollversager. Ohne Witz. Eine Bande von absoluten Idioten. Idioten! Sag mir eine Sache aus den letzten beiden Jahren, die die gut gemacht haben, dass irgendwas besser ist als vorher. Irgendwas! Und bevor du anfängst, das Maul aufzumachen, halt die Schnauze, du Trottel! Birgit Trigger, Annalena Baerbock, ja. Kann einzigen geraden Satz nicht schmatzen können. Keine Sau irgendwo außerhalb von diesem Land nimmt uns ernst mit der. Unfassbar. Das ist eine absolute Clown-Fiesta. Das ist anders nicht zu erklären. Nenn mich, ist mir scheißegal. Nenn mich Hardcore-Nazi. Nenn mich Birger Goebbels. Interessiert mich nicht mehr. Das ist eine absolute Clown-Fiesta. Von in der Früh bis auf die Nacht. Und dann kriegen die 15, 20, 25.000 Euro ins Arschloch geschoben im Monat. Das ist unvorstellbar eigentlich. So, das ist Clown-Fiesta. Kasperltheater, was ist das? Und du kannst nichts dagegen tun. Das ist unfassbar. Das ist unfassbar. Frag 100 Leute auf der Straße, ob sie das Heizungsgesetz haben wollen würden. 100. Egal wo. Einen, wenn du findest, der sagt, ja, finde ich gut. Dann sag ich, du bist ein verlogenes Hurenmaul, weil niemand das so will. Niemand will das freiwillig so. Für das hab ich die gewählt, dass das kommt, ihr verlogener Wichser. Mit den Grünen keine Waffen mehr, Exporte nach sonst wo. Ja, das seh ich, Alter. Ihr scheiß Kriegstreiber, Hurensöhne. Gehört's alle selber viere geschickt. Alle gehört's selber viere geschickt, aber ja. So! Ollen Max, jetzt bedanken wir uns noch schnell und verpissen wir uns, weil sonst krieg ich einen roten Schädel und kann nicht mehr schlafen, mein Puls ist eh schon wieder bei 400. Ollen Max, welcome to the squad. Kuss auf die Nuss. Bavarian Styrian, in allen Punkten hast du sowas von recht, Birkbert. Vielen Dank für die Zustimmung, merci für den Resub. Sammy Gnädel, merci für den Zehni. Schmidbauer Mani hat den Birger schön hingetriggert, das ist schon ein guter. Scheiß Schmiedbaum-Manni. Schmiedbaum-Manni schon wieder, merci für den Zwickel. Sorry, wollte kein böses Thema anfangen. Ja, und du brauchst dich nicht entschuldigen. Wenn ich da jetzt nicht reinranten wollen würde, dann hätt ich ausgeschaltet und hätt nix gesagt. Is mir aber halt auch scheißegal. Weißt, was mich jetzt interessieren tät? Natürlich han jetzt nimmer so viel Leit da, aber das tät mir jetzt noch. Das tät mich jetzt interessieren. Mich tät's einfach interessieren jetzt. Jetzt machen wir noch eine Umfrage. Machen wir wahrscheinlich sogar zwei. Wie das aktuell lauft. Ja? Wie das aktuell läuft. Gut, jetzt hab ich euch natürlich mit meiner Ranterei sehr beeinflusst wahrscheinlich oder einen großen Teil vielleicht auch ein bisschen oder vielleicht einfach auch nur die Meinung unterstrichen. Dann ist's wurscht. Findst du, dass die Ampeltrottel einen guten Job gemacht haben bis jetzt? Ja, nein. Es ist, nochmal, selbst wenn ich's könnte, ich stell da jetzt niemanden bloß, ich sag nicht, wer da auf Ja und auf Nein drückt. Da muss jetzt keiner Angst haben. Und selbst wenn ich's sehen tät, tät ich's nicht sagen. Okay? Das ist mir wichtig. Da ist jetzt eine ehrliche Meinung wichtig. Findest du, dass die Ampel, lassen wir mal Trottel weg, weil das beeinflusst ja eigentlich auch schon wieder, einen guten Job gemacht haben bis jetzt? Ja oder nein? Umfrage starten. Und da bin ich jetzt gespannt. Ich fürcht halt, dass wahrscheinlich ein paar Trollos drin hocken und so weiter, aber. Und los. Muss ich da noch irgendwas dazu sagen? 97 % sagen nein, 156 Stimmen. Muss ich da noch irgendetwas dazu sagen? Ich hätt gern doppelt so viele Stimmen. Für jeder, der nicht weiß, wie die Umfragen funktionieren, neben einem YouTube-Video. Ob du am Handy schaust, am Fernsehen, glaub ich, geht's nicht. Da wissen die zumindest nicht, wie. Musst du in den Chat reinschauen. Nicht bei mir im Video, sondern in euren nativen Chat, wo du selber was schreiben könntest. Und da ist oben dieser blaue Kasten. Da, der ist bei dir aufgeklappt und da kannst du auf Ja oder Nein, Entschuldigung, Ja oder Nein drücken. Die Frage ist, findest du, dass die Ampel, unsere aktuelle Regierung, wer gar nicht weiß, um was das geht, aber dann druck auch bitte nirgends, einen guten Job gemacht hat bis jetzt? So in den beiden Jahren, wo sie jetzt im Amt ist. Ja oder nein? Wir haben 227 Stimmen und dieser prozentuale Nein-Anteil rührt sich keinen Meter. So, was mich aber ein bissel irritiert, ist, wir haben ja immer noch 3 %, die auf Ja drucken. Von denen ich hoff, dass s Fett fingen. Die 3 % haben wieder alles weiß und wissen nicht, was sie anklicken. Kappa cool. Wahrscheinlich. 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 Das braucht mir keiner, und das ist halt einfach krass. Dass das jetzt nicht sehr repräsentativ für das ganze Land ist, ist mir auch klar. Ja? Wir in Bayern sind wir alle relativ konservativ. Sehr sogar, um ehrlich zu sein. Und eher rechts als links. It is what it is. Auch ich, sag ich freiweg, wie es ist, da brauch ich mich auch nicht schamen dafür. Und wenn ich mich für das rechtfertigen muss, dann fuck you. Wie soll ich sagen, es ist Politik an die Leut vorbei. Mit absoluter Absicht. Das ist anders nimmer zum Erklären. Das ist anders nicht zum Erklären und darum müssen Neuwahlen her. Und zwar so schnell, wie es geht. So schnell, wie es geht. Und ich tät mir unfassbar wünschen, dass die Werteunion sich von der CDU abgrenzt, damit ich endlich eine wählbare Partei hab. Irgendwo zwischen Schwarz und Blau. Es gibt nämlich zwischen Mitte und ich krieg wieder die grünen Vollidioten, Schwarz und ganz rechts, rechts bis ganz rechts außen, Blau, gibt es nichts. Es gibt dazwischen nichts. Und das ist mein größtes Problem. Außer ein Hupsi und eventuell die Werteunion. Was sich für mich sehr vernünftig angehört hat, was der Maaßen da verzählt hat, wie ich es das erste Mal gehört hab. Eventuell ist sogar die Wagenknecht-Partei eine Option. Eventuell. Die ist natürlich sehr linke, oder? Was möcht ich mit, geh weg. Da krieg ich direkt Krätze am Sack, Alter. Aber sehr vieles, was aus derer ihren Goschen kommt, ist richtig. Und zwar sehr richtig sogar. Na ja, gut. Halt, jetzt sind's 98 Prozent. Ich hab gefehlt. WOT, Sepp, sehr gut gemacht. Ja, auf alle Fälle, Sepp, wir haben jetzt 260 Stimmen, da han 3 Prozent, das muss auch drei, sechs. Ja, es sind so sieben, acht Leute, die jetzt da auf Ja gedruckt haben. Dann geh ich mal schwer davon aus, dass von denen fünf mindestens wieder nix sehen, was sie drucken. Und die anderen zwei trollen. Ist anders nicht erklärbar. Ist anders nicht erklärbar. Ich hoff, die Ampel gibt's bald nimmer. Damit das passiert, müssen wir irgendwann was tun. Ich werd mir das jetzt noch ein bissel anschauen, was die Landwirte so treiben und wie die Streiks und wie diese Geschichten ausarten. Und ich hab die letzten zwei Wochen des Öfteren überlegt, soll ich meine Reichweite benutzen oder nicht? Irgendwann kommt der Punkt, wo's mir reicht. Dann werd ich's einfach tun, ob's euch gefällt oder nicht. Ich weiß, dieses Thema hat hier nichts verloren. Darum machen wir diesen Schmarrn ja immer weit nach dem Stream, wenn bloß noch der Hardcore-Kern da ist. Das hat hier eigentlich nichts verloren, weil du den ganzen Tag damit bombardiert wirst, wahrscheinlich in der Arbeit, so wie es halt bei uns auch ist, daheim, jeder redet da drüber und wir haben uns irgendwann mal geschworen hier, wir machen mal einen Stream, ich bin da für die Blödelei und ihr seid da für noch mehr Blödelei und da müssen wir nicht da auch über das noch schmatzen. Aber ab und zu, momentan ist so ein krasser Ausnahmezustand, dass ich nicht anders kann. Ich hoffe, das wird mir nicht übel genommen. Danke fürs Zuschauen, jetzt ist safe, jetzt gehen wir ins Bett. Discord eignet sich auch immer ganz gut für politische Diskussionen. Es muss einfach was, das braucht auch Größe. Mister linken Politiker und linken Anhänger. Irgendwann muss man sich eingestehen, ja, tut mir leid, die bauen nur Scheiße. Die bauen nur Scheiße. Das hab ich so nicht kommen sehen. Da ist auch vieles, was die durchziehen, ist vorher nicht kommuniziert worden. Es ist unfassbar. Es ist unfassbar. Und mich stört's deswegen mittlerweile so krass, weil ich hab ganz lang, bis vor Corona, hab ich's immer verschrien. Ja, wann hat denn das letzte Mal irgendeine politische Entscheidung wirklich dein Leben beeinflusst? Schalt die Nachrichten auf, drauf geschissen, dein Leben ist morgen genau das gleiche wie vorher. Seit Corona ist das anders. Seit zwei, drei Jahren ist das anders. Es ist alles so exorbitant viel teurer geworden und es betrifft uns alle. Und darum halte ich meine Schnauze nicht. Ganz bestimmt nicht. Und wenn's mir, ganz ehrlich, ich hoff sogar ein bissel, dass ich einen Zedel krieg. Hat beim ersten Mal schon nicht geschadet. Zweite Umfrage, wolltest du uns noch was fragen? Das stimmt, das tun wir jetzt auch noch schnell. Einfach, weil's mich interessiert. Herr Langenecker! Der Herr Birger, ich verstehe jeden, der mitgemacht hat, und bin der Meinung, so kann und darf es nicht weitergehen. Es sollte sich jeder darüber informieren, besonders jene, die sich darüber aufregen und es als unnötig oder übertrieben sehen. Ich weiß nicht, wer das ist, der das als unnötig oder übertrieben sieht. Erstmal danke dir. Und wenn's jemand ist, irgendwelche Fernsehbeiträge oder Artikel, die ich lese, welche super Experten hinter diesen Meinungen über stehen, googelt's mal die Namen, schaut's nach und du wirst merken, neun von 10, wenn nicht alle 10, sind entweder bei der SPD oder bei den Grünen. Immer das Gleiche. Ist immer das Gleiche. So, und jetzt stelle ich noch eine Umfrage. Was darfst du wählen, wenn jetzt Wahlen wären? Fragezeichen. Und ich schreibe jetzt da nur die Großen rein, die da haben. Also machen wir mal CDU, CSU, SPD, Grüne, FDP. Scheiße, man kann bloß vier rein, oder? Nee, was tut man da? Nee. Was tut man da? Fassen wir mal FDP und Grüne zusammen. Und nehmen wir Blau mit dazu. Die Linke stelle ich gar nicht erst zur Auswahl, die gibt's eh schon nimmer. Umfrage, das würde mich jetzt einfach interessieren. Die Sonntagsfrage. Eine realistische. Was heißt eine gute realistische in Bayern? Umfrage ist gestartet. Das darf mich jetzt noch schnell interessieren. Nochmal, jeder kann ehrlich sein, ich sehe nicht, wer was druckt. Und andere sehen das auch nicht, wer was druckt. Holy shit, Alter. Holy shit, Alter. Holy shit, Alter. Das ist für in Bayern heftig, gell? Es ist für in Bayern heftig. Man muss aber vielleicht auch dazu sagen, ich bin im Stream und in meine Videos immer Wie soll ich sagen, da glaub ich, kann sich der typische linke Schmarotzer-Hippie net recht viel damit anfangen, darum is eigentlich fast klar, dass mir da herin 95 Prozent schwarz-blau haben. Heiliges Kanonenrohr, Batman. Ich dät mir irgendwo aa wünschen, ich dät mir einfach aa wünschen, weil ich glaub, alloa langt's net. Alleine würde es nicht reichen. Da müssten sie noch 2 Jahre lang irgendeine Scheiße produzieren. Und das werden sie tun, das werden wir mitkriegen, außer wir kriegen was dazu, dass es Neuwahlen gibt, dass die CDU-CSU-Brandmauer fällt. Es war so wichtig. Es wäre so wichtig. Ansonsten hätten wir heute 94, da herin in unserem Kreis jetzt da, 94 Prozent schwarz-blau. Interessantes Ergebnis. Dass aber wirklich immer nur 3 Prozent SPD und 3 Prozent Grüne wählen bei uns. Euch is net zum Helfen. Euch is net zum Helfen. Kann's net anders sagen. Es waren sechs, sieben, acht Leut für SPD und sechs, sieben, acht Leut für die Grüne. Euch ist nicht zu helfen. Ich versuch mir das halbe vorzustellen. Ich versuch mich da jetzt, ohne irgendwie bes zum sein, hineinzuversetzen, wie komm ich auf die Idee, das gut zu finden. Musst du Student sein, es geht net anders. Du musst bis jetzt noch keinen Handstrich gearbeitet haben und dein eigenes Geld verdient, auf eigene Füße gestanden haben, es gibt's net anders. Du bist noch Schüler vielleicht, keine Ahnung. Oder du hast eine gute Arbeit und verdienst so viel, dass das scheißegal ist. Anders ist es mir nicht erklärbar. Du kannst nicht aus dem 0815 Mittelstand kommen und drunter, das geht nicht. Das gibt's nicht. Es ist jedweder Logik. Weiß auch nicht. Der Eulenmark schreibt: Birger, bitte distanzier dich von dem, was du da gerade gefragt hast. Es fällt nur auf dich zurück. Was hab ich denn grad gefragt? Mich tät's ja interessieren, ich möcht's ja verstehen. Ja? Das nennt man den, ich möcht den Dialog. Ich möcht, dass mir das jemand sagt, ich sag das so und so, weil ich find das Heizungsgesetz gut, weil ich find, dass die Landwirte das Geld weggenommen wird, gut, weil. Wenn mir da jemand Argumente bringt, die ich sag, okay, so hab ich das noch nicht gesehen, dann sag ich, okay. Dann lass ich mich umstimmen, ist okay. Ein Bullshit weniger, den sie gemacht haben. Warum findest du, dass der Scholz ein guter Bundeskanzler ist, obwohl gewisse Dinge im Hintergrund passiert sind, von denen er sagt, ja, ich erinnere mich nicht? Obwohl offensichtlich ist, dass er sich erinnert. Aber warum findest du das gut? Erklär's mir. Dann halt ich mein Maul. Ganz einfach. YouTuber der rechten Szene, ist mir scheißegal, Alter. Offensichtlich hab ich da herin sehr viel Zuspruch dafür. Aber sagt es keinem. 240 Stimmen. Achtung, wir beenden die Umfrage. 94 Prozent schwarz-blau. Ja, eindeutiger wird's nicht. Eindeutiger wird's nicht. Dass Blau aber so stark ist herin, oh, leck mich am Sack, Alter. Ja, und das, was heißt, ich halt's nicht für gefährlich, mich tät fast interessieren, was passiert, wenn's soweit ist. Aber ich hätt gleichzeitig ein wenig Angst davor. Aber es geht nicht anders. Was ist das geringere Übel? Eine oder das andere? Der Scholz ist einfach ein Trottel. Der kann noch nicht einmal selber seine Neujahrsansprache. Da kann ich eine bessere halten. Spontan jetzt, hey, gutes Neues. Sehen wir uns im neuen Jahr. Die letzten 2 Jahre, die waren nicht ganz einfach. Angefangen mit Corona, wenn man es ganz genau nimmt, die letzten 3 Jahre waren nicht ganz einfach, vielleicht sogar die letzten 4 Jahre. Schwierig. Ich wünsche euch ein gutes neues Jahr. Wir werden uns irgendwie durchbeißen bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre. Das kriegt er nicht hin, unser Kanzler, unser Vorsitzender des Landes. Das kriegt er nicht hin. Das überfordert ihn. Ja, das wundert mich aber auch nicht. Bavarian Starion. Das geht uns Halbösterreicher auch was an, denn ist die deutsche Wirtschaft hin, ist unsere auch beim Teufel und unsere Regierung ist eh ein Scheiß besser. Da hab ich euch auch schon, erstmal merci dir, da hab ich euch auch schon mal gefragt, habt ihr da hinten einen Platz frei? Da habt ihr gesagt, bei uns ist genau dasselbe Scheißdreck. Ja. Ja, I feel you, bro. Was dann passiert, 1921, das glaub ich nicht. Das glaub ich nicht. Ich glaub es nicht, dass das in der heutigen Zeit, im heutigen Informationszeitalter noch einmal möglich ist, was damals passiert ist. Halte ich für unmöglich. Wer das behauptet, na, glaub ich nicht. Was passiert, sieht man, was vor 80 Jahren passiert ist. Na, Das war komplett annere Zeit. Vor 80 Jahren hast du die Leute nach Strich und Faden ganz anders verarschen können und kein Mensch hat was mitgekriegt. Kein Mensch hat irgendetwas mitgekriegt, bis es zu spät war. Glaubst du, dass das heute wieder so war? Ich glaub's nicht. Das ist der kleine Teil, wo ich gesagt hab, da schwimmt ein bissel die Angst mit, so ein bissel. Aber na, das passiert nicht nochmal. Außerdem, was glaubst denn, was passiert, wenn man mir nur den Ansatz, also wirklich den Ansatz in diese Richtung noch einmal gehen? Was glaubst denn, was alle Länder rundrum deren? Nochmal dabei zuschauen? Na ja, der Deutsche, der macht es schon. Ja, gibt's ihm noch ein bissel Entwicklungshilfe für en Leopard 4. Dem geht's nicht so gut. Glaubst du, niemals. Wer das glaubt, der ist einfach, keine Ahnung. Schau dir doch die Affen an, Schwurbler und so weiter. Wie schon als Beispiel. Los. Wer? Wer sagt was? Und wahrscheinlich seh ich es ganz genauso. Ich seh auch ein paar Kandidaten bei den Blauen drin sitzen, da wo ich sag, Alter, werft's doch den Typen oder die Tussi aus, was laberst du? Natürlich. Ja, aber die gibt's überall. Die hocken in der CDU drin, die hocken in der CSU drin, die hocken bei den Grünen, brauchen wir gar nicht anfangen. Nein, bei den Grünen hocken sie nicht drin, die rennen lieber durch die Läden mit den Gummistiefeln und so weiter. Aber das geht wahrscheinlich jetzt auch zu weit. Außerdem ist jetzt 10 nach 11. Schau her, jetzt outen sie ja die 3 Prozent. Ja, jetzt braucht da keiner den anderen anfucken. Das ist halt so. Nennt man Meinungsfreiheit. Und wenn ich sag, diese Ampeltrottel machen nur Scheiße, dann ist das meine Meinung. Und wenn ich die nicht mehr sagen darf, dann bin nicht ich der Fascho, sondern ihr. Die 3 Prozent. Weil die einzigen, die den ganzen Tag nur von Verfassungsschutz, Verfassungsschutz, Beobachtung, gesichert rechtsextrem, demokratiefeindlich, bla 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 bla, der Verfassungsschutz, oh, das gehört verboten, bla bla bla. Die einzigen, die verfassungswidrige Scheiße fabrizieren, sind Rot, Grün und Gelb. Und das Einzige, was demokratiefeindlich ist, ist der Versuch, eine Partei verbieten zu wollen, die offensichtlich demokratisch gewählt hier drin über, wie viel haben wir, bei 65 Prozent liegt. Wer ist der Demokratiefeind? Ich weiß es nicht. Und sie daten's sofort verbieten, wenn's geht hat. Sofort auf der Stelle. Egal, ob da irgendwas nachgewiesen, rechtsextrem, rechtsradikal et cetera. Hat eigentlich irgendjemand noch im Kopf, was zur Hölle rechtsradikal eigentlich bedeutet? Redet da irgendjemand von KZs bauen? Nazi, ich hör so oft das Wort Nazi, Nazi. Hat eigentlich irgendjemand vielleicht vergessen, was Nazis da haben? Die haben KZs gebaut, Strafarbeitslager, haben 6 Millionen Juden vergast. Glaubst, dass das nochmal passiert? Seid ihr alle nicht ganz dicht? Alles ab mit dir ist rechtsradikal. Ja, genau. Ja, genau. Ich kann es nicht mehr hören. Was haben die Bauern, die da draußen umeinander fahren? Jetzt wird die Worte so von Rechtsradikalen unterwandert. Ja, schade. Schade, dass es nicht eskaliert ist. Ich riech's bis daher, dass einer das recht stinkt. Und das nervt mich einfach. Das nenne ich gesunden Menschenverstand. Ich nenne es gesunden Menschenverstand. Und dass Blau keinen mag, sieht man in Italien. Ja, rechts außen zerreißt da unten gar nichts. Du, das kann bei uns auch passieren. Vielleicht zerreißen die Blauaffen auch überhaupt gar nichts. Vielleicht. Aber recht viel behinderter anstellen wie die jetzt und die letzten 16 Jahre wird schwierig. Das wird echt schwierig. Das wird echt schwierig, das zu toppen. So viel Scheiße innerhalb von 2 Jahren zu machen wie die. Weiß nicht. Weiß nicht. Und die Linken werden nicht überwacht, da sagt keiner was. Ja, ich hör ganz extrem selten das, komisch, wenn in Berlin Autos brennen. Wirklich brennen. Komisch, dann waren's irgendwie nie die Rechten. Das ist schon ein seltsames Phänomen. Keine Ahnung. Naja. So. Gehen wir ins Bett. Das war noch eine schöne Abschlussdiskussion. Ha? Die eine, Bester Clickbait ever. Hey, weiter geht's. Krasser Cliffhanger in The Last of Us 2. Die letzte Stund nur über Politik-Scheiß umenanner gschissen. Des lest sich schee. Tobi, ich find, die AfD hat a Chance verdient. Ja, aber net mit einer absoluten Mehrheit von heit auf morgen. Da wär ich auch vorsichtig. Du weißt net, was die tun. Du weißt es nicht. Offensichtlich kann ja jeder Vollidiot in sein Parteiprogramm schreiben, was er will. Und dann, wenn er dran ist, machen, das ist ja wurscht. Na, wir wissen es nicht. So! Freitag, 20 Uhr. Vielleicht spielen wir wieder bloß 2 Stunden und schwurbelt man wieder weiter. Was weiß ich. Und jetzt, und wehe, wir fangen mal jetzt an, uns untereinander zum Hassen. Okay? Das ist mal das Allerwichtigste. Im Grunde hat das hier nichts verloren. Niemand mault jetzt den anderen an, weil er Linker ist oder weil er Rechter ist oder weil er irgendwo dazwischen umeinander gurkt. Please don't. Einigermaßen normal diskutieren. Bitte lass uns nicht so sein wie alle anderen. Und du bist ein linker Vollspacken. Auch wenn's du linker Vollspacken bist. Und mit diesen Worten verabschiede ich mich in den Abend hinein. Ich wünsche euch eine gute Zeit. Nicht vergessen, morgen wird der DayZ-Server geupdatet. Ich gebe euch ein Bussi auf die Bandscheibe. Ich bedanke mich ganz herzlich fürs Zuschauen. Like nicht vergessen, Abo nicht vergessen. Vielleicht hat das noch einer nicht gemacht, keine Ahnung. Glocken aktivieren, vielleicht hat das noch irgendjemand nicht gemacht. Wer weiß das schon. So, Friede, Freude, Eierkuchen, Kinder, ich wünsche euch eine gute Zeit. Olmax, merci dir, Bussi, Birger, ich sag einmal eins für alle, es gibt nix mehr, das okay ist. Jeder hat eine Meinung, die er meint, dass so viel Gewicht hat, als dat der Biggest Loser beim Meckes einfallen. Unsere Meinung ist nimmer gern gesehen, jeder soll einfach so weiterleben wie vor 5 Jahren. Das verstehen viele nicht. Und Social Media und das Internetzeitalter hat diese ganze Diskussion nicht leichter gemacht. Ganz im Gegenteil. Aber uns Gott sei Dank eine Möglichkeit gegeben, dass so eine Scheiße wie vor 80 Jahren nicht nochmal passiert, ohne dass jemand mitkriegt. Ja? So, und jetzt verpisst euch. Schmidbauer Mani, Hashtag Strapse, weiß es eh, was ist. Vielen Dank fürs Zuschauen, danke für die ganzen Donations, danke für die neuen Mitgliedschaften, da waren einige dabei, da war ein Member Mika, weiß es eh, was ist. Und jetzt halt, Harley, leckt's mir am Arsch, blau, rot, schwarz, eBay, was ist eBay? Die Grauen passen zu mir. Und jetzt schleicht euch, wir sehen uns am Freitag um 20 Uhr und morgen spät Nachmittag auf die Nacht auf dem DayZ-Server. Ich hoffe, dass alles klappt. Schleichen Sie sich davon, habe wir